테마교제 말씀에 오신 것을 환영합니다. Herzlich willkommen zu unserer Themenpredigt. 우리 말씀 시작하기 전에 통역 체크를 한번 해보도록 하겠습니다. Bevor wir anfangen, wollen wir kurz die Übersetzung testen. 지금 여기에는 영어 통역, Wir haben einmal Englisch hinten, 불어 통역은 없고 kein Französisch. 영어 통역. Englisch, ne? 네, 그러면은 된 것 같습니다. 네. 그러면은 저희 테마교제 말씀 런던 gut. 교회에서 심무하시는 차영환 선교사님 기도와 말씀으로 시작하도록 하겠습니다. Dann wollen wir mit der Predigt von Pastor Cha die heutige Stunde anfangen. 맞습니다. Hallo, 네. 많이 오셨네요. viele sind da. 보니까 시간 관리를 잘 하시는 분들인 것 같은데. Das sind so Leute, die mit dem Zeitmanagement eigentlich ganz gut klarkommen, sehe ich. 네. 오늘 주제가 우선순위, 그리고 시간 관리, 그리고 질서, 교회 질서, 이 세 가지 주제로 말씀을 드리겠습니다. Heute werden die Themen wie folgt sein: Priorität, das Zeitmanagement und Ordnungen in der Gemeinde. 제가 이제 설교를 준비하면서요, 이거 참 너무 중요한 주제를 제가 맡았다는 거를 설교 준비하면서 좀 깨달았습니다. Und als ich selbst auf die Predigt vorbereitete, habe ich gemerkt, wie wichtig doch dieses Thema ist. 네, 그래서 오늘 그 세 가지 주제 좀 하고요. 혹시 시간이 남으면 좀 궁금하신 거 같이 우리 저도 잘 모르지만 우리 중에 혹시 좀 더 지혜 있는 분들 얘기도 들어보는 시간 가지면 좋겠습니다. Und wir wollen dann zügig mit der Predigt fertig werden und falls wir noch Zeit übrig haben, werden wir vielleicht auch ein paar Fragen stellen können und vielleicht gibt es so jemand unter uns, der weiser ist und auch ein paar Antworten loswerden kann. 잘 들리시죠? Hören Sie uns gut, ja? 기도하겠습니다. Lass uns gemeinsam beten. 사랑과 은혜가 풍성하신 우리 주 아버지 하나님 참으로 감사합니다. Gott, unser Vater, der du voller Liebe bist, wir danken dir. 우리를 죄악 가운데서 구원해 주시고 젊을 때 주님의 일꾼으로 또 자녀로 불러 주심을 감사합니다. Dass du uns zu deinen Kindern berufen hast und auch uns deine Errettung geschenkt hast. 이제 주님의 피로 구속함을 받은 저희들 이제 남은 생에 주님의 은혜와 복음을 위해 살기를 간절히 원합니다. Wir sind erlöst worden durch deine Gnade und durch dein Blut und wir möchten den Rest unseres Lebens für dich leben. 주님께서 저희들에게 주신 이 귀한 시간을 헛되이 사용하지 않고 귀하게 또 의미 있게 사용할 수 있도록 도와주시옵소서. Bitte hilf uns, Herr, dass wir diese Zeit, die wir von dir bekommen haben, nicht vergeuden, sondern nur für dich verbringen können. 이 한자리에 모인 우리 형제 자매님들 모두 다 귀하게 쓰임 받을 수 있도록 도와주시옵소서. Herr, bitte hilf uns, dass jeder von uns, der hier auch sitzt, von dir kostbar genutzt werden kann. 저희를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도합니다. Wir haben gebetet in deinem Namen, Jesus Christus. 아멘. 네, 에베소서 5장을 잠깐 Wir 찾겠습니다. schlagen auf Epheserbrief, Kapitel 5. 에베소서 5장 Epheser Kapitel 5, 15절부터 Vers 15 17절입니다. bis 17. 네, 세 구절 3 Verse. 같이 읽겠습니다. Lass uns gemeinsam lesen. 그런즉 Seht nun 너희가 darauf, 어떻게 wie ihr 행할 mit 것을 Sorgfalt 자세히 wandelt, 주의하여 nicht als 지혜 없는 자 Unweise, 같이 말고 sondern 오직 als 지혜 있는 weise. 자 같이 하여 Und 세월을 kauft die Zeit 아끼라 aus, denn 때가 die Tage 악하니라. sind böse. 그러므로 Darum 어리석은 seid 자가 nicht 되지 말고 unverständig, 오직 sondern seid 주의 뜻이 verständig, 무엇인가 was der 이해하라. Wille des Herrn ist. 네, 15절에 너희가 어떻게 행할 것을 자세히 주의해 보라고 말씀하셨습니다. In Vers 15 steht, seht nun darauf, wie ihr mit Sorgfalt wandeln sollt. 네, 왜냐하면 이 인생이 너무너무 귀하거든요. Denn das Leben ist ja sehr, sehr kostbar und wichtig. 자, 그래서 오늘 먼저 우선순위에 대해서 말씀을 드리려고 하는데요. Also möchte ich zuerst heute die Priorität ansprechen. 그 시간 관리를 잘하고 싶잖아요, 그죠? Denn ich möchte ja meine Zeit auch gut verwalten. 자, 시간을 어떻게 잘 사용하고 관리하느냐에 따라서 인생의 성패가 성공하느냐 실패하느냐가 결정됩니다.
Und je nachdem, ob ich wirklich gut bin darin mit meinem Zeitmanagement oder nicht, das wird ein entscheidender Faktor sein, ob ich am Ende meines Lebens erfolgreich bin oder nicht. 예, 근데 이 시간 관리는 우선순위에 따라서 전혀 시간 관리 방법이 달라져요. Aber das Zeitmanagement, der Schlüssel dazu ist nämlich, wie ich die Priorität setze. 그러니까 구원받은 그리스도인의 시간 관리는 단순히 부지런히 많은 거를 하는 거랑은 좀 다릅니다. Also das Zeitmanagement eines Christen liegt nicht nur darin, irgendwie den ganzen Tag beschäftigt, irgendwas zu machen. 예, 그러니까 사실 우리보다 구원 안 받은 사람 중에 더 부지런한 사람 있거든요. Es gibt ja Leute, die sind nicht mal errettet worden, die sind aber viel fleißiger als wir. 근데 하나님은 그들의 인생을 지혜롭다고 하진 않으십니다. Aber Gott würde nicht sagen, dass deren Leben weise ist. 그래서 우선 순위에 이제 그 기초해서 시간 관리를 하면은요, 정말 그 길지 않은 인생이지만 많은 걸 할 수 있습니다. Wenn wir aber die Priorität richtig setzen, dann, wenn wir auch kurz leben, können wir vieles im Leben erreichen. 예수님을 예로 들 수 있는데요. Wir können zum Beispiel Jesus als Beispiel nehmen. 사실 예수님이 그리 긴 인생을 살진 않으셨어요. Jesus hat eigentlich nicht so ein langes Leben geführt. 그죠? 그러니까 Richtig? 30년은 이제 뭐 유학이 빼고 이제 30년 중에 이제 거의 활동이 없으셨고 뒤에 3년 공생이 3년밖에 안 되거든요. Ja, die ersten 30 Jahre zählen ja sowieso nicht. Und er hat ja eigentlich nur 3,5 Jahre so richtig gewirkt. 3년밖에 사실은 공식적인 이제 인생이 없으신데 누구보다 많은 일을 하셨어요. Und offiziell gesehen hat er nur 3,5 Jahre gewirkt, aber er hat das meiste erreicht von allen Menschen. 왜냐하면 버릴 게 없었기 때문에 그래요. Warum? Weil nichts in seinem Leben verwerflich war. 네, 그래서 우리도 꼭 오래 살아야 신앙생활 잘하는 것이 아닙니다. Das heißt auch, es heißt nicht, dass wir nur besser im Glaubensleben werden, wenn wir lange gelebt haben. 구원받고 뭐 1년을 살든 5년을 살아도 의미 있게 보낼 수 있어요. Sondern ich bin zwar errettet, nach einem Jahr, nach 5 Jahren, kann ich auch ein sehr wertvolles Leben bereits 자, führen. 먼저 이제 구원 여부를 떠나서 누구에게나 이제 우선순위는 인생에서 참 중요합니다. Abgesehen davon, ob jemand errettet oder nicht errettet ist, Priorität zu setzen ist eminent wichtig. 여기 이제 여러분들이 계시잖아요. Ich sehe hier diverse Personen. 우린 기계가 아닙니다. Wir sind aber keine Menschen, 예, 우리 keine Maschinen. 우리가 기계면은요 다 똑같은 결과물을 만들어내겠죠. Wenn wir Maschinen wären, dann würden wir immer nur das gleiche Produkt drucken. 근데 사람은 기계가 아니기 때문에 보면 다 각자 중요하게 여기는 게 다 다를 거예요. Aber weil wir keine Maschinen sind, hat bestimmt jeder Einzelne hier seine eigene Priorität. 그러니까 지금 우리가 다 다른 삶의 모습을 갖고 있는 겁니다. Und das ist auch der Grund, warum jede Form eines Menschen hier des Lebens anders aussieht. 네, 그렇죠. 그러니까 그렇죠. 왜 내가 이런 지금 삶의 결과가 나왔느냐? 그 내 우선순위에 따라 그 결과가 나온 거예요. Warum habe ich zurzeit überhaupt dieses Resultat meines Lebens? Ja, weil meine Priorität das alles entschieden hat. 자, 인간은 무엇이든지 자기가 우선순위를 결정하고 마음에 중요하다고 생각하는 것 순서대로 움직이게 돼 있습니다. Denn der Mensch wird sich danach bewegen, was ich für wichtiger halte, und danach werde ich meine Schritte auch steuern. 그리고 자기가 정한 그 우선순위에 따라서 인생이 결정되는 경우가 많아요. Und in meisten Fällen wird das Schicksal eines Menschen so entschieden, je nachdem, wie er seine Priorität gesetzt hat. 대표적으로 이제 누가복음 10장에 두 여인이 나오죠. Beispiel geben kommen ja in Lukas Kapitel 10 2 Frauen vor. 누구죠? Wer sind die? 네, 마르다와 네. 마리아가 나오죠. Martha und Maria kommen ja vor. 네, 집안 식구입니다. Das sind Schwestern in einer Familie. 네, 근데 둘의 우선순위가 좀 달랐어요. Aber ihre Prioritäten sahen anders aus. 마르다는 굉장히 부지런한 여자입니다. Martha war eine sehr fleißige Frau. 근데 이제 우선순위가 좀 대접이었어요. Aber ihre Priorität war nicht so richtig gesetzt. 아마 우리 시대 태어났다면은 뭐 살림 왕, 뭐 아니면 뭐 음식 유튜버로 활동하지 않았을까? Wäre sie in unserer Zeit geboren, vielleicht wäre sie irgendwie ja, Koch-YouTuberin gewesen oder die beste Köchin aller Zeiten. 물론 나쁜 건 아닌데. Ist nicht schlecht. 근데 마리아는 우선순위가 좀 달랐죠. Aber Maria hatte eine andere Priorität. 네, 말씀 듣는 게 먼저였습니다. Richtig, sie wollte zuerst das Wort hören. 결국 그녀는 예수님 발에 향유를 붓는 행동을 하게 되죠. Letztendlich führte es dazu, dass sie die Alabasterflasche vor Jesus Christus gebrochen hat. 주님이 그 여인을 뭐 직접 또 칭찬하셨습니다. Christus hat sie ja sehr gelobt. 교회도요 같이 구원 받았지만은 중요하다 생각하는 게 조금씩 다릅니다. Auch wir sind alle errettet worden in der gleichen Gemeinde, aber jeder hat seine eigene Priorität. 어떤 분은 다른 거 봉사가 있지만 그래도 내가 말씀 듣는 시간은 뺏길 수 없다. 그런 분이 또 계시거든요. Es gibt ja so Leute, die haben ihre Dienste, aber sagen, was das Wort hören angeht, möchte ich nicht gestört werden. 자, 그리고 또 이제 우선순위 또 중요한 예가 솔로몬도 있잖아요. Und
Wo gibt es noch ein anderes Beispiel, was die Priorität angeht? Richtig, Salomo. 솔로몬이 이제 무엇을 구했죠? Und wonach hat Salomo gesucht? 지혜를 구했죠. Weisheit. 그러니까 지혜의 사람이 됐잖아요. Deswegen wurde er ein weiser Mann. 그러니까 이제 우선순위가 인생으로 결정되는 경우가 많아요. Das heißt, seine Priorität entscheidet im Endeffekt, was für ein Mensch er am Ende wird. 그래서 얼마나 열심히 효율적으로 많은 것을 하느냐 보다 중요한 것은 뭘 하느냐, 무엇을 먼저 하느냐, 그게 더 중요한 거예요. Und deswegen, es ist nicht sehr wichtig, was ich fleißig, effektiv gerade vollbringe und mache, sondern was meine Priorität ist und was viel wichtiger ist im Leben und das auszuführen, ist viel wichtiger. 그러니까 열심히 많은 것을 효율적으로 한 사람은 마르다예요. Denn jemand, der wirklich fleißig etwas effektiv gemacht hat, ist ja Martha. 네, 마리아는 먼저 한 것이 좀 달랐습니다. Aber Maria hat zuerst etwas anderes gesucht. 물론 세상에 뭐 우선순위, 뭐 자기 개발, 뭐 아니면 자기 개발, 디벨롭먼트라고 하나요? 그런 뭐 시중에 그런 책이 많이 나와 있죠. Klar gibt es so Self-Development, sagt man ja. Es gibt viele Selbsthilfebücher über Prioritäten und Zeitmanagement auf dem Markt. 근데 인간으로 뭐 구원받는 것보다 또 중요한 우선순위는 없습니다. Aber welche Priorität ist wichtiger als errettet zu werden als ein Mensch, oder? 인생 최대의 문제가 뭘까요? Was ist wohl das größte Problem des Lebens? 예, 죄죠. 근데 죄 문제가 인생 최대 문제입니다. Die Sünde. Ja? Die Sünde ist das wichtigste Problem eines Lebens. 그러니까 무엇보다도 나의 죄를 서둘러 해결하는 게 제일 중요하죠. Es ist am wichtigsten, schnell mein Sündenproblem zu lösen. 그래서 구원을 받았다는 것은 이제 세상에서 가장 중요한 우선순위 문제는 일단 통과한 사람이에요. Wenn ich also ein erretteter Mensch bin, dann heißt es, dass ich die notwendigste, die dringendste Priorität zuerst getan habe. 예, 축하드립니다. 우선순위 네. 통과하셨습니다. Glückwunsch. Sie haben 여기 구원 안 받은 이- 분, 구원 안 받은 분 지금 이거 들을 때가 아니야. 빨리 가서 구원 받고 와야 돼. erste Prüfung erstmal hinter sich. Ja? Also wenn Sie aber hier nicht errettet sind, was machen Sie? Gehen Sie schnell zum Bibelseminar und werden Sie erstmal errettet. 예. 자 그러면 이제 구원을 받았다. 그러면 So. 자 그럼 이제 뭐가 우선순위냐? Wenn ich aber jetzt errettet bin, was ist dann die Priorität danach? 그리스도인의 우선순위는요. 기준이 하나님이 중요하게 여기시는 것이 우선순위가 돼요. Die Priorität eines Christen muss darin liegen, was Gott für wichtig erachtet, muss ich auch als wichtig erachten. 자, 신앙생활을 누가 잘하냐면 하나님이 중요하게 여기시는 것을 같이 중요하게 여기는 사람이 신앙생활을 잘해요. Wer ist wohl gut im Glaubensleben? Derjenige, die Dinge als wichtig erachtet, die auch Gott als wichtig erachtet. 예를 들어보죠. Zum Beispiel. 자, 하나님이 세상에서 제일 높여놓은 게 뭐죠? Was ist das Ding, was am meisten, am höchsten von Gott gestellt worden ist? 하나 찾아보죠. 시편 138편. Schlagen wir mal auf. Psalm 138. 시편 138편. Psalm 138. 2절. Vers 2. 내가 주의 성전을 향하여 경배하며 주의 인자하심과 성실하심을 인하여 주의 이름에 감사하오리니 이는 주께서 주의 말씀을 주의 모든 이름 위에 높게 하셨습니다. Ich will anbeten und zu deinem heiligen Namen Tempel gewandt und deinem Namen danken um deiner Gnade und Treue willen, denn du hast dein Wort groß gemacht über all deinen Ruhm hinaus. 자, 세상에 하나님의 이름이 제일 높잖아요. Der Ruhm Gottes ist am höchsten wohl. Ne? 그거보다 더 높은 것이 있다. Aber es gibt etwas, was höher ist als der Ruhm Gottes. 주의 말씀. Das Wort Gottes. 그러니까 하나님이 말씀을 얼마나 중요하게 여기시는지 알 수 있는 구절이죠. Also durch diesen Vers können wir wissen, wie wichtig das Wort Gottes erachtet wird, oder? 자, 우리가 말씀을 중요하다 생각은 합니다. Wir denken zwar, das Wort ist schon wichtig, 근데 이 정도로 중요하게 생각하고 있을까? aber denken wir, dass das Wort so wichtig ist? 그 사람 신앙생활 잘할까요, 못할까요? Und derjenige wird wohl ein gutes oder ein schlechtes Glaubensleben führen. 성경을 하나님이 중요하다고 생각하는 것 정도로 중요하다고 생각하는 사람 신앙생활 당연히 잘하죠. Derjenige, der die Bibel so wichtig erachtet, wie Gott das Wort so wichtig erachtet, wird natürlich ein schönes Glaubensleben führen. 자, 지구 덩어리 하나랑 한 사람의 영혼이랑 뭐가 더 중요합니까? Was ist wichtiger, eine Seele oder die ganze Welt? 이제 인간은 뭐 지구가 중요하다 할 수 있겠지만 하나님은 영혼이잖아요. Menschen könnten sagen, ja, die Welt ist wichtiger, aber in Gottes Augen ist ja die eine Seele wichtiger. 진짜 이렇게 하나님처럼 생각을 하고 사는 사람이 있다면 신앙생활 당연히 잘하겠죠. Und wer genau diese Prioritäten besitzt, er wird natürlich ein gutes Glaubensleben führen. 그리고 에베소서에 보면 만물 위에 교회가 있잖아요. Und in Epheser steht ja geschrieben, dass die Gemeinde über allem ist. 교회를 정말 만물 위에 있다고 생각하는 사람 신앙생활 진짜 잘하겠죠. Und derjenige, der denkt, dass die Gemeinde über alles gesetzt worden ist und so lebt, er wird natürlich ein schönes Glaubensleben führen. 왜냐면 이분은
세상에서 유명하게 되는 거 별로 중요하지 않고 교회에서 쓰임 받는 게 중요하다고 생각을 할 거 아니에요. Weil für ihn ist es ja nicht wichtig, gerade so toll und schön auszusehen in der Welt, sondern auch in Gott und in der Gemeinde 예, von Gott 그러니까 genutzt zu werden. 이런 예들이 하나님이 중요하게 여기는 거를 중요하게 여기는 사람이 이제 신앙생활 잘하게 되는 겁니다. Damit meinte ich, derjenige, der auch die Dinge als wichtig erachtet, die von Gott wichtig geachtet wird, er wird ein gutes Glaubensleben führen. 그래서 이제 오늘 첫 번째 얘기하고 싶은 게 우선순위인데 Deswegen möchte ich heute zuerst die Priorität ansprechen. 이거 보신 적 있을 거예요. 이거 Haben 보셨어요? Sie vielleicht das mal gesehen? 저기 Don't put the cart before the horse 이런 영어 표현이 있거든요. Es gibt so einen Satz auf Englisch, don't put the cart before the horse. 이런 표현 들어봤어요? Schon mal gehört? 그러니까 말 앞에다가 카트 놓으면 이거 갈 수가 없잖아요. Ja, wenn der Wagen vor dem Pferd steht, dann kann es nicht nach vorne gehen. 이제 순서 말하는 겁니다. Das sind die Prioritäten gemeint. 예, 이게 말이 앞에 있어야지 마부랑 마차가 이렇게 앞에 있어 버리면 이건 작동이 전혀 안 되는 거예요. Richtig, das Pferd muss zuerst vorne stehen. Wenn der Wagen aber zuerst vorne steht, dann wird hier nichts funktionieren. 예, 천지 창조도 주님 순서대로 하셨고요. Auch die Schöpfung ist ja nach der Reihenfolge passiert. 순서대로 조립을 해야 작동하는 물건도 있고 Es gibt auch Maschinen, die nur funktionieren, wenn man auch nach der Reihenfolge alles zusammenbaut. 예, 성경도 이게 66권이요. 사실 이게 순서가 다 예, 맞춰져서 기록이 된 겁니다. Auch die Bibel, 66 Bücher, die sind nach der Reihenfolge, nach der Ordnung geschrieben worden. 그래서 이제 우선순위의 성공이라 이게 이제 인생의 성공인데 Also wenn ich erfolgreich bin in der Priorität, dann bin ich auch in meinem Leben erfolgreich. 자, 인생에서 실패하는 이유는 간단합니다. Und warum man im Leben scheitert, ist sehr einfach. 자, 세상에는 덜 중요한 일이 있고 더 중요한 일이 있죠. Es gibt Dinge, die wichtiger sind und die weniger wichtig sind. 예, 그런데 무엇이 덜 중요하고 더 중요한지를 구분이 안 되면 실패하는 거예요. Aber wenn ich nicht unterscheiden kann, was wichtiger ist und weniger wichtig ist, dann werde ich scheitern im Leben. 자, 구원을 못 받는 사람들도요. 예, 다양한 종류가 있는데 Es gibt ja verschiedene Arten von Menschen, die nicht errettet werden. 예, 예를 들면 하나님 말씀 듣는 거 뭐 필요하다 이렇게 동의하는 사람 동의한다고 다 구원받는 건 아니에요. Es gibt ja Menschen, die sagen, ja, Gottes Wort ist gut und akzeptieren das Wort Gottes, aber durch dieses Akzeptieren allein werden sie nicht errettet. 가끔 전도에 보면 그렇지 구원 받아야지 하나님 살아 계시지 전도 집회 들어야지 동의한다고 구원받는 건 아니에요. Es gibt so Leute, wenn ich missioniere, sagen, ja, ja, errettet werden muss man errettet werden. Man muss das Wort hören, man muss mal zum Bibelseminar. Aber durch dieses Akzeptieren allein wird man nicht errettet. 근데 성경에는 하나님 말씀을 들을 마음은 있었는데 근데 그걸 이제 뒤로 미루다가 즉 우선순위 선정에 실패하다가 망한 사람들이 나옵니다. In der Bibel kommen Beispiele vor, die zwar das Wort Gottes hören wollten, aber das Wort Gottes nicht als die wichtigste Priorität gesehen haben und deswegen gescheitert sind. 자, 그 사람들은 성경 자체를 부정하진 Und 않았어요. diese Menschen haben die Bibel jetzt nicht verneint. 뭐 죽음과 심판을 준비해야 되는 말씀을 반대하진 않았습니다. Sie waren nicht dagegen, zum Beispiel, dass Gott existiert oder dass man sich auf den Tod vorbereiten soll. 단지 먼저 하고 싶지 않았던 거예요. Nur, sie haben es verschoben. 이거 참 중요한 거죠. Das ist also sehr wichtig. Ja. 사도행전 24장. Apostelgeschichte 24. 사도행전 Apostelgeschichte, 24장 Vers 4, Kapitel 24, 25절입니다. Vers 25. Apostelgeschichte 24, 25. 24장 24절 25절 두 구절. Lass uns zwei Verse lesen, Vers 24 und 25. 여기 보면 벨릭스가 아내 드루실라와 함께 와서 바울에게 개인 상담 받습니다. Hier kommt Felix mit seiner Frau Drusilla und kommt zu Paulus und werden privat beraten. 25절에 바울이 의와 절제와 심판을 강론했죠. Und Vers 25, und er sprach von Gerechtigkeit, Enthaltsamkeit und vom Gericht. 근데 벨릭스는 그 의와 절제와 장차 오는 심판을 부정하진 않았어요. Und Felix hat das die Gerechtigkeit, die Enthaltsamkeit, das Gericht nicht verneint. 심지어 두려워했습니다. Er war sogar von Furcht erfüllt. 근데 문제는 지금 듣고 싶진 않았어요. Aber das Problem ist, er wollte es nicht jetzt hören. 예, 시방은 가라. Für 내가 dieses 틈이 있으면 Mal, 너를 부르리라. für diesmal kannst du gehen. Wenn ich Zeit habe, rufe ich dich. 역사에 보면 여기 나오는 이 벨릭스가 우리 폼페이에서 여생을 즐기다가 이제 화산 폭발 때 죽었다고 하더라고요. Nach Überlieferungen, dieser Felix hat in Pompeji sein Leben genossen und er wurde eingeäschert. 그러니까 이게 먼저 하냐 나중 하냐 그 작은 차이가요 영원한 운명을 가르는 거예요. Das heißt, tue ich es jetzt
oder verschiebe ich auf das nächste Mal, das kann das ewige Schicksal nämlich entscheiden. 복음을 나중에 믿고 싶었어요. Er wollte nur an das Evangelium später glauben. 근데 문제는 그 기회가 다시 오지 않았습니다. Aber das Problem war, diese Chance kam nicht wieder. 그리고 에서, 알죠? 에서. Und Esau, 예, 히브리서 12장. Hebräer 12, 에서도요, 뭐 인간적으로 뭐 도덕적인 죄를 지은 사람은 아니에요. Esau war ja irgendwie keiner, der moralische Sünden begangen hat. 뭐 타인을 폭행했다든지 뭐 뭘 훔쳤다든지 그런 사람 아니거든요. Hat er etwas gestohlen oder hat er andere Menschen geschlagen? Nein. 예, 그런데 성경의 평가는 이렇습니다. 12장 16절. Aber wie bewertete die Bibel den Esau? Folgendes. Hebräer 12, 12장 16절. Vers 16. 음행하는 자와 혹 한 그릇 식물을 위하여 장자의 명물을 판 에서와 같이 망령된 자가 있을까 두려워라. Nicht, dass jemand ein unzüchtiger oder ein gottloser Mensch sei wie Esau, der um einer Speise willen sein Erstgeburtsrecht verkaufte. 망령된 자. 이 망령된 자야. 그 굉장히 심한 얘기잖아요. Du gottloser Mensch, ist doch schon ein schlimmer Ausdruck, oder? 왜 망령된 자가 됐죠? Warum wurde er zum gottlosen Menschen? 단지 팥죽을 먹었기 때문에. 우리 팥죽 좋아하잖아요. Weil er Linsensuppen gegessen hat? Ich liebe Linsensuppen. 단순히 팥죽을 먹었기 때문이 아니라 그거를 하나님 축복보다 더 중요하게 생각했기 때문에 망령된 자가 된 거예요. Nicht deswegen, sondern weil er eine Suppe wichtiger erachtete als das Recht Gottes. 자, 잘 유명한 잘 아시는 뭐 사울과 다윗도 비교해 보죠. Lass uns mal auch Saul und David vergleichen. Das ist ein bekanntes Beispiel. 자, 사울도 하나님 자체를 부정한 사람은 아닙니다. Saul hat Gott jetzt nicht verneint. 하나님 두려워하기도 했잖아요. Er hatte Angst vor Gott. 근데 하나님을 인정은 했는데 Er hat Gott zwar akzeptiert, 사울에게는 그것보다 더 중요한 게 있었어요. aber für Saul war eines wichtiger als Gott. 사람들에게 인정받고 Von Menschen anerkannt zu werden 자기 왕 자리를 지키고. und seinen Thron zu bewahren. 그러니까 부정한 건 아니에요. 하나님 안 계시다. 뭐 그게 아니잖아요. Er hat Gott jetzt nicht verneint. Er hat ja nicht gesagt, Gott gibt es nicht. 근데 다윗은 철저하게 하나님 우선. Aber bei David war zuerst immer Gott. 그러니까 이게 같이 신앙생활해도 이게 전혀 다른 모습으로 Das heißt, 나타난다니까요. auch wenn wir hier gleich unser Glaubensleben führen, unser Schicksal wird später ganz anders aussehen. 예가 하나 있는데 Es gibt ein Beispiel. 2006년도에 미국 최고의 명문 고등학교 매사추세츠 필립 고등학교를 최우등 1등으로 졸업한 왕 위안이라는 여학생이 있었답니다. Es gab im Jahr 2006 absolvierte eine 18-jährige Wang Yuan, die in Phillips Akademie in Massachusetts eine Auszeichnung hatte. 9살 때 공학 박사였던 아버지를 따라 미국으로 이민을 와서 이제 SAT, 그러니까 이제 영국의 A-레벨, 한국의 뭐 수능 그것을 전국 수석을 한 거예요. Und nachdem sie im Alter von 9 Jahren mit ihrem Vater einen Doktortitel hatte und nach Amerika kam, erzielte sie landesweit beste Note in SAT, also im Deutschen zum Beispiel Abitur, ne? 전국 1등이잖아요. 전국 미국. Landesweit die beste Note. 네. 근데 이제 당시 대통령이었던 빌 클린턴이 이제 상을 주려고 이제 딱 준비를 했는데요. Und deswegen wollte Bill Clinton ihr ja so eine Auszeichnung geben, der damalige Präsident. 근데 이 학생이 상을 거부했어요. Aber sie wollte den Preis verneinen. 왜였을까요? Warum wohl? 혹시 아시는 분? Wer weiß es? 그 상을 받으려면 자격이 미국 시민권자여야 됩니다. Um diese Auszeichnung zu bekommen, muss sie dafür eine US-amerikanische Staatsbürgerschaft haben. 그러니까 이제 이 학생에게도 이제 국적을 바꿀 기회가 주어졌거든요. Das 상 heißt, 받으려면 국적 바꿔야 되니까. Diese Schülerin hatte nämlich die Gelegenheit bekommen, ihre Nationalität zu ändern. 근데 이 학생이 했던 유명한 말이 어떠한 명예도 조국보다 우선하지 못한다. Aber ein berühmtes Zitat von ihr ist: Keine Ehre steht über dem Vaterland. 그러니까 이 학생에게는 미국 뭐 최고의 명예인데 그것보다 나는 조국이 더 중요하다는 거예요. Also für sie war keine Ehre wichtiger als ihr Vaterland. 그런 분이 구원을 받으면 신앙생활 잘 텐데. Wenn solche Menschen errettet werden, sie werden ein phänomenales Leben führen. denke ich. 뭐 그 정도 공부해서 뭐 MIT 뭐 수석으로 가서 막 교수하고 막 창창할 거 아니에요. Ja, sie könnte bestimmt in Amerika irgendwie eine Professur erwerben, MIT, und irgendwo in berühmtesten Universitäten lehren. 구원받은 사람은 그런 얘기 들으면 그냥 싹 적용이 되죠, 자기에게. Aber wir Christen, wenn wir solche Stories hören, dann können wir das sofort auf uns anwenden. 마귀가 마치 이제 뭐 미국이 마귀는 아니지만 이게 시민권 바꿔 상 줄게 그런 것처럼 마귀가 우리한테요. 야, 너 신앙생활 좀 포기해. 이거 좀 타협해. 그러면 내가 좋은 거 줄게 하는데 어떠한 명예도 조국보다 우선할 수는 없다. 그 마음인 거예요. Ja? Genau wie Satan uns manchmal zuflüstert, also ich möchte jetzt nicht sagen, USA ist der Teufel, aber wenn zum Beispiel der Teufel sagt, hey, gib du das mal auf, wenn du das eine aufgibst,
dann gebe ich dir dies und das, dann müssen wir auch sagen, keine Ehre steht über meinem Herrn. 예, 그래서 우리는 이렇게 얘기할 수 있죠. Wir können dann also sagen, 어떠한 명예도 주님보다 우선하지는 못한다. keine Ehre steht über meinem Herrn Jesus. 예, 그래서 하나님은 우선순위를 중요하게 여기십니다. Also, Gott achtet schon auf unsere Prioritäten. 왜 그럴까요? Warum wohl? 하나님이 나를 가장 우선적으로 생각하셨기 Weil 때문에. Gott mich immer zuerst priorisiert hatte. 예, 그래서 나에게도 가장 소중한 것을 달라고 하시는 거예요. Und deswegen möchte er auch das Wertvollste von mir immer haben. 자, 지금 여러분 내 마음속에 1등으로 자리 잡고 있는 게 무엇일까요? Was ist zurzeit in meinem Herzen die Nummer 1? 이태리 왔어요. 이태리 Kommt 시인 jemand? 가브리엘레 단눈치오가 있답니다. Es gibt einen Dichter aus Italien, Gabriele 단눈치오 D'Annunzio. 들어봤어요? Kennen Sie? 오. 그 사람이 한 말인데요. Und er hat gesagt, 내 가슴을 열어보라. öffne dein Herz. 그러면 이태리라는 글자를 볼 수 있을 것이다. Dann wirst du die Schrift finden, Italien. 예, 이게 굉장한 애국자, 패트리엇이라는. Er ist ein sehr großer Patriot. Ja? 그러니까 이제 그런 걸로 유명하거든요. Er ist berühmt dafür. 부모님 마음을 열면 자식이 있겠죠. Öffne das Herz einer Mutter, dann finden sie das Kind. 마치 누가복음 15장에 탕자 아버지의 마음을 살펴보면 꼭 아들이 있을 거 아니에요? In Lukas Kapitel 15 öffnen Sie mal das Herz von dem Vater, von dem verlorenen Sohn. Da wird sein Sohn da drin sein. 하나님의 입장에 내가 한 번도 2순위가 된 적이 없어요. In Gottes Augen, in Gottes Herz war ich niemals Nummer 2. 그러니까 오늘 아까 어제죠 배웠는데 아브라함에게 이삭 요구하시잖아요. Genau, wir haben das ja gestern gelernt. Gott hat ja Abraham Isaac gefordert. 요구하실 수 있는 분인 거예요. Er darf das. 예, 최고의 걸 주신 분이기 때문에. Warum? Weil er mir immer das Beste gibt. 그래서 여기 로마서 8장. Römer Kapitel 8. 로마서 8장. Römer Kapitel 8. 32절. Vers 32. 로마서 8장 Römer Kapitel 8. 32절. Vers 32. 같이 Lass uns 읽겠습니다. gemeinsam lesen. 자기 Er, 아들을 der 아끼지 sogar seinen eigenen 아니하시고 Sohn 우리 nicht 모든 verschont 사람을 hat, 위하여 sondern ihn für 내어주시니까 uns alle 어찌 그 아들과 hingegeben 함께 모든 wie 것을 sollte er 우리에게 uns 은사로 mit 주지 ihm nicht auch 아니하시겠느냐. alles schenken? 이 표현 중에서요. 아끼지 아니하시고 이 표현이 참 감동적이죠. Hier, dieser Ausdruck, der ihn nicht verschont hat. Wow, was ein Ausdruck, oder? 오늘 그 우성은 선교사님께서 그 그림 중에 아브라함이 막 찡그리고 있는 그 잘못됐다 그랬잖아요. Und Pastor Uhr hat ja heute ein Bild gezeigt, wie Abraham so ein Gesicht gezogen hat, als er Isaac opfern sollte. Und das soll ja nicht richtig sein. 굉장히 드리기 싫은데 억지로 드리는 게 아니라 아끼지 않고 탁 주신 거예요. Er hat nicht zwanghaft seinen Sohn geopfert, sondern er hat ihn nicht verschont. 그래서 구원받은 사람은 남녀노소를 불문하고 가장 소중한 것은 예수님이죠. Also für uns alle, sei es ein Mann oder eine Frau, unser Wichtigstes ist Jesus Christus. 그래서 예수님은요, 주님은 first라는 단어보다는요, top 이게 더 어울립니다. Deswegen, ich glaube, für den Herrn ist der Begriff top passender als first. 아, 내 마음의 주님이 탑일까? Ist Jesus wirklich mein Top? 성경의 그리스도인 다 그렇게 살았어요. Alle Personen in der Bibel haben nämlich so gelebt. 예. 마태복음 6장 33절 다 아시죠? Matthäus 6,33 kennen Sie ja wohl. 암송도 하시죠? Kennen Sie alle auswendig. 예. 그죠? 너희는 Richtig. 먼저. Trachtet vielmehr zuerst. 영어 성경에도 first입니다. Auf Englisch first. Seek first kingdom of God and His righteousness. 그죠? 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. Trachtet vielmehr zuerst nach seinem Reich und nach seiner Gerechtigkeit. 그래서 이제 하나님이 그 먼저 우선순위에 성공한 사람들에게 어떤 축복을 주셨는지를 보면 얼마나 그게 중요한지를 알 수 있어요. Wenn wir also in der Bibel lesen, wie Gott dem Menschen seinen Segen gegeben hat, für die Menschen, die die richtige Priorität hatten, dann können wir sehen, wie wichtig die Priorität in Gottes Augen ist. 구원받은 사람은 다 그의 나라와 그의 일을 당연히 구하죠. 구원을 klar. 받았는데. Ja klar, ein erretteter Mensch wird bestimmt nach seinem Reich, nach seiner Gerechtigkeit trachten. 근데 축복은 먼저라는 단어에서 갈리는 거예요. Aber der Segen hängt davon ab, ob sie vielmehr zuerst ihn suchen oder nicht. 자, 아브라함도 우선순위 시험이죠. Auch Abraham hatte nämlich diesen Test der Prio. 예, 아들보다 하나님 먼저잖아요. Richtig. Gott war zuerst als sein Sohn. 자, 그리고 엘리야를 공개했던 사르밧 과부. Oder was mit der Witwe von Zapat, die Elia auch aufgenommen hatte. 열왕기상 17장입니다. 1. Könige 17. 열왕기상 17장 1. Könige Kapitel 17. 13절
Vers 13. 네. 엘리야가 저에게 이르되 Er 두려워 sprach zu ihr, 말고 fürchte dich nicht. 17장 13절이죠. 17,13. 내 말대로 하려니와 Fürchte dich nicht, 먼저 geh hin und mache es, wie 먼저 du es gesagt 그것으로 hast, 나를 doch bereite 위하여 mir 작은 떡 zuerst 하나를 만들어 내게로 einen kleinen 가져오고 Brotfladen und bring 그 후에 heraus, aber 너와 내 아들을 dir 위하여 aber 만들라. und deinem Sohn sollst du danach etwas machen. 예, 그러니까 make me a small cake from it first and bring it to me, and afterwards make some for yourself and your son. 그죠? First and afterwards. 그 차이예요. Zuerst, danach, das ist der Unterschied. 자, 그 우선순위의 시험에서 이 여인이 딱 통과되는 거예요. Und genau diese Prüfung hat diese Witwe bestanden. 그러니까 그 하나 합격했는데 받은 축복이 뭐죠? Und sie hat nur diese kleine Prüfung bestanden, aber was für einen Segen hat sie bekommen? 이 여인의 이 아름다운 행동이 성경에도 기록되고 Ihre Tat ist in der Bibel verewigt. 누가복음 4장에 예수님도 이 여인을 칭찬하시고 Lukas 공개적으로. Kapitel 4 hat Jesus sogar diese Frau gelobt. 나중에 자기 아들도 살리심을 받고 Und sogar ihr Sohn wurde am Ende wiederbelebt. 그러니까 어마어마한 축복이 이제 줄줄이 오잖아요. Also einen unglaublichen Segen hat sie wie eine Kette alles zusammenbekommen. 뭐 여인 뭐 잘한 게 그렇게 많지 않잖아요. Was hat sie aber so Tolles gemacht? Eigentlich nicht so viel. 먼저라는 시험 하나 통과한 거예요. Richtig, diese Prüfung, das zuerst hat sie bestanden. 자, 우리도 스스로 질문해 보죠. Lass uns also heute selbst fragen, 나의 우선순위 뭘까요? was ist meine Priorität? 내가 아침에 일어나서 제일 먼저 생각하는 게 뭘까요? Wenn ich morgens aufstehe, woran denke ich zuerst? 내가 아침에 일어나서 가장 먼저 향하는 곳은 어딜까요? Wohin bewege ich mich zuerst, wenn ich morgens meine Augen auftue? 아침에 눈을 떠서 내 손이 뻗는 곳은 어디일까요? Wohin streckt sich meine Hand, wenn ich morgens meine Augen auftue? 그래서 우선순위를 잘 보잖아요. 그러면 그 사람의 인생을 어느 정도 예측할 수 있습니다. Wenn wir also die Priorität eines Menschen anschauen, dann können wir ungefähr das Schicksal dieses Menschen ungefähr erahnen. 누가복음 12장에 예수님이 기상 예측을 이제 바람이 서쪽에 돌면은 아 비가 오겠구나. 과연 그러하다. 그런 말씀 있죠? Jesus hat ja zum Beispiel in Lukas 12 gesagt, ja, wenn ihr die Wetterlage euch anschaut und aus dem Osten kommen die Wolken, dann könnt ihr sagen, es wird bald regnen. 그래서 교회도 이렇게 이제 좀 저도 좀 시간이 오래 지나니까 딱 보면 아 저 사람 인생이 어떻게 되겠구나 어느 정도 예측이 되더라고요. Und ich habe auch eine gewisse Zeit in der Gemeinde jetzt meine Zeit verbracht und wenn ich einen Menschen beobachte, kann ich ungefähr so erahnen, wie das Schicksal dieses Menschen sein wird. 야 저 사람 통해 이제 여러 사람 구원 받겠구나. 여지없이 그렇게 됩니다. Ich glaube, durch diese Person werden, glaube ich, viele wiedergeboren und tatsächlich passiert das dann wirklich ein. 예, 그래서 가정에서도 이제 부모님을 먼저, 그죠? 나보다도 부모님 먼저, 어른 먼저 이렇게 하는 사람 보면 잘 돼요. Und auch bei den Menschen, wenn sie zum Beispiel in der Familie respektabel sind und Eltern zuerst oder die Älteren zuerst so wichtig achten, dann sehe ich, dass sie am Ende wirklich erfolgreich werden. 또 일정이 굉장히 바쁜데도 뭐 수요 말씀이라든지 뭐 청년회라든지 이런 걸 안 빠지고 꼭 올려는 분들 보면은요 미래가 보입니다. Und auch wenn sie so beschäftigt sind aufgrund ihrer Arbeit, wenn sie aber trotzdem versuchen, jeden Mittwoch, jede Jugendgemeinschaft teilzunehmen, dann kann ich ihre Zukunft vorausschauen. 교회도 이제 매달마다 교회 일정표가 나오잖아요. Wir haben ja auch in der Gemeinde unser Jahresprogramm. 예, 어느 가정 이렇게 가서 보면은 그 일정표가 교회 집에 제일 잘 보이게 딱 붙여져 있어요. Und bei einigen Familien, wenn ich mal so Hausbesuch mache, dann klebt dieses Kalender direkt vor der Haustür. 예, 우리 가정 일정표는 그거에 먼저 하고 나머지 잡는다고 그런 의미잖아요. Nach dem Motto, unsere Familie richtet sich an die Programme unserer Gemeinde. 질문해 보죠. Ich frage Sie mal, 그런 집안 가정이 잘 될까요, 안 될까요? meinen Sie, dass dieses Haus gedeihen wird oder nicht? 잘 되겠죠. Bestimmt. 예. 그래서 물론 이제 그 뭐 공부도 하지 말고 세상 일 하지 말라는 얘기는 절대 아닙니다. Natürlich möchte ich jetzt nicht sagen damit, sie sollen aufhören zu studieren oder irgendwie gar nichts mehr machen im Leben. 예, 열심히 해야죠. Natürlich sollten wir alles 예, fleißig 그런데 machen, 우선순위를 얘기하고 있는 겁니다. aber ich spreche von der Priorität. 내가 공부를 하고 직장생활을 하더라도 그걸 왜 하냐? 그걸 생각을 해야 돼요. Wenn ich auch auf die Arbeit gehe, wenn ich studieren gehe, ist die Frage, warum mache ich das? Ja? 잠깐 하나만 그려볼게요. Ich möchte mir hier mal was anmalen. 제가 예전에 그 전도인 되기 전에 이제 상담인으로 있을 때 상담인 교육 때 제가 질문을 했거든요. Bevor ich ein Prediger Pastor war, als ich noch als Berater trainiert wurde, hatte ich mal ein Gespräch. 그때 이제 인천교회에 있었는데 그때 서도성 목사님이 그 담임으로 계셨어요. Und damals war ich in Incheoner Gemeinde und da war Pastor Sodo Sok mein Hauptpastor. 직장도 너무 바쁘고 교회에서 봉사도 너무 많은데 그 계속 충돌이 나니까 뭐 어떻게 해야 되냐. Und man hat gefragt, ich habe so viel zu tun auf der Arbeit und ich habe so viele Programme in der Gemeinde und sie kollidieren immer, was soll ich tun? 그랬더니 이제 이 두 그림을 그려주시더라고요. Da hat er diese zwei Bilder gemalt.
시간 관리가 Zeitmanagement eines Christen. 우리 학교 다닐 때 이런 거 해보셨죠? Haben Sie sowas mal in der Uni vielleicht mal gemacht? 이렇게 이제 해가지고 뭐 이제 시간 이렇게 해서 Und das soll die Uhr sein. 여기 유럽도 하나 모르겠네. Ich weiß nicht, ob ihr sowas in Europa auch macht. 10시부터 Von 10 Uhr bis 7시까지 7 Uhr schlafen. Und dann Frühstück und 이렇게 하잖아요. Lernen und so, ne? Sowas habt ihr auch mal gemacht? 이거 해보신 분? Wer hat das schon mal gemacht? 네, 저도 이거 했거든요. Ich habe das auch mal gemacht. 근데 이제 그 그리스도인의 시간을 이렇게 하면은 좀 안 된다. Aber ein Christ darf seine Zeit nicht so einteilen. 그러니까 예를 들면 뭐 처치, Zum Beispiel Gemeinde 스터디, und dann Study 그다음에 패밀리 시간 und dann Family. 이렇게 하면은 계속 문제가 생긴다는 거예요. Wenn ich einteile die Zeit, dann werde ich Probleme sehen. 이렇게 하는 것이 아니고 Nicht so, 이렇게 그려주시더라고요. sondern so. 페이스 라인. Glaubensleben. 그러니까 신앙생활이라는 것이 그 펀더멘탈, 그러니까 기초 파운데이션으로 있는 거예요. Das Glaubensleben, es ist also das Fundament. 그 위에다가 Und darauf 패밀리도 올려놓고, muss die Familie aufgebaut werden. 그다음에 뭐 스쿨도 올려놓고, Und danach die Schule 그다음에 뭐 프렌드도 올려놓고, und dann Freunde. 그러니까 이런 식으로 올려놓는 거라고 하시더라고요. Und so sollte man das aufhäufen, hat man gesagt. 그러니까 교회 생활하고 공부하는 게 세퍼레이트 된 것이 아니고 다 관련이 있다는 거예요. Das heißt, mein Glaubensleben und mein Arbeitsleben ist nicht separat, sondern das hat alles eine Korrelation. 그 신앙생활 하나님과의 관계라는 기본의 내 신앙생활 위에다가 요것이 튼튼해야 다 이것저것 올릴 수 있다. Und erst wenn meine Beziehung zu Gott, das Fundament stark ist, darauf kann ich den Rest hier bauen. 가족이랑 시간 보내면 신앙생활 안 하는 거냐? 그거 아니라는 거예요. Wenn ich meine Zeit mit meiner Familie verbringe, habe ich nichts mit Gott zu tun? Doch. 그래서 내가 혹 바쁜 날은 오늘 좀 공부에 분량을 좀 많이 할애할지라도 내가 목적을 확실하게 인식을 하고 이게 하나님 영광을 위해 사는 거다는 걸 알면은 그 신앙생활인 거예요. Und wenn ich auch viel studieren muss, viel lernen muss, aber ich weiß, warum ich das tue, für Gottes Ehre, dann ist auch mein Studieren und meine Lernphase gerade auch mein Glaubensleben. 자, 그래서 여기 학개서 1장 찾아보죠. Lass uns aufschlagen, Haggai, Kapitel 1. 학개서 1장 Haggai, Kapitel 1, 5절 6절입니다. Vers 5 bis 6. 그러므로 이제 나 만군의 여호와가 So 말하노니 spricht der Herr, 너희는 der 자기의 소위를 Herrscher, achtet doch 살펴볼지어다. aufmerksam auf eure Wege. 영어 성경은 Consider your ways. 네가 그동안 걸어온 길을 한번 좀 생각해봐라. Achtet doch mal auf deine Wege, die du gegangen bist. 네. 내가 하루를 주로 뭘 하면서 지내는가? Wofür verbringe ich meinen Tag so? 네. 무엇을 보고 무엇을 하는데 시간을 제일 많이 사용하는가? Was schaue ich? Wovon konsumiere ich am meisten pro Tag? 6절에 Vers 6. 많이 뿌릴지라도 수입이 적으며 Ihr seht viel, bringt aber wenig ein. 먹었는데 배가 안 부르고 Ihr esst, aber werdet nicht satt. 마실지라도 흡족하지 않고 Trinkt, habt nicht genug. 입었는데도 따뜻하지 않고 Kleidet, aber euch ist nicht warm. 월급을 분명히 받았는데 남는 돈은 없고 Du hast doch viel Lohn bekommen. Aber wo bleibt dein Geld übrig? 갑자기 확 와닿네요. Das spricht mich schon sehr an. 7절 Vers 7. 한 번 더 얘기하시죠. Nochmal. 너희는 자기의 소위를 살펴볼지어다. Achtet doch aufmerksam auf eure Wege. 그러니까 학계 시대 사람들이 부지런히 살았어요. Ja, die Menschen in Haggais Zeit haben fleißig gelebt. 효율적으로 살았는데 Effektiv gelebt. 남는 게 없는 거예요. Aber nichts war übrig geblieben. 그래서 8절에 Vers 8. 이제 하나님의 전을 먼저 건축해라. 우선순위 얘기하시는 Du 거예요. sollst zuerst das Haus Gottes bauen. Also die Priorität wurde angesprochen. 소돔에 살았던 롯이 사실 이방인 출신인데 성문에 앉았다라는 기록을 이제 해보면 내가 우리 법관이 되려 하는 도다 그러잖아요. 그러니까 꽤 올라간 사람인 거예요. Und der Lot, der hat ja in Sodom gelebt und der hat aber am Tor gestanden und alle haben ihm gesagt, willst du unser Richter werden? Also er war schon einer, der sich hoch positioniert war. 근데 부지런히 열심히 살았는데 결국 다 타버리고 아무것도 안 남습니다.
Selbst wenn er viel in Sodom erreicht hatte, was ist am Ende übrig geblieben? Richtig, eine Handvoll von Asche. 예, 아까 마리아와 마르다도요. 마르다가 많은 걸 한 것 같아 보였지만 결과적으로 마리아가 더 많은 일을 한 거예요. Auch Maria und Martha. Martha hat viel fleißiger gearbeitet, aber im Endeffekt ist bei Maria viel mehr übrig geblieben. 그리고 기본적으로 신앙생활에 이제 진보가 좀 적은 이유가 시간을 좀 내야 됩니다. Und warum ich auch keine Fortschritte in meinem Glaubensleben sehe, ist, ich muss viel Zeit eigentlich dafür aufwenden. 예, 하나님을 알아가는데 시간을 내야 돼요. Um Gott zu erkennen, muss man sich dafür Zeit machen. 예, 그 세상의 중요한 일들은 다 이게 2만 시간의 법칙이라는 얘기도 있거든요. Es gibt ja viele wichtige Dinge in der Welt, aber von nichts kommt nichts. 뭐 하나 익히려면 시간이 들어가죠. Wenn ich etwas meistern will, dann muss ich auf jeden Fall meine Zeit dafür machen. 예, 그래서 장인, 마스터, 요거는 그냥 만들어지지 않습니다. Ein Master, ja, wird nicht einfach so geschaffen. 여러분이 모임에, 교제에 참석했다면 그 시간만큼은 최고의 선택을 한 거예요. Wenn Sie an der Gemeinschaft teilgenommen haben, dann haben Sie, was die Zeit angeht, die beste Entscheidung getroffen. 그래서 매 시간 주님의 뜻을 분별하면서 사는 게 필요합니다. Und deswegen jedes Mal die Zeit zu unterscheiden und zu leben, ist sehr wichtig. 예, 신앙생활은 복잡하고 어려운 게 아니에요. Das Glaubensleben ist nicht so kompliziert. 자, 그럼 이제 우선순위를 좀 이제 충분히 이제 배웠으니까 이제 시간 관리를 좀 구체적으로 조금 생각해 보겠습니다. So, wir haben ja über die Priorität nachgedacht, also lasst uns mal ein bisschen ins Detail gehen und über Zeitmanagement sprechen. 자, 신앙생활을 잘하려면 시간의 중요성을 좀 알아야 됩니다. Wenn ich gut in meinem Glaubensleben sein will, muss ich wissen, wie wichtig, wie kostbar die Zeit ist. 베드로후서 3장 2. Petrus Kapitel 3, 베드로후서 3장 2. Petrus Kapitel 3, 8절 Vers 8. 사랑하는 자들아 주께는 하루가 천년 같고 천년이 하루 같은 이 한 가지를 잊지 말라. Geliebte, dass ein Tag bei dem Herrn wie 1000 Jahre und 1000 Jahre wie ein Tag. 사실 이 말씀을 그대로 문자 그대로 받아들이면 굉장히 충격적인 말이에요. Wenn man das also wortwörtlich so annimmt, dann ist es wirklich schockierend, was hier steht. 자, 하루 우리는 그냥 쉽게 생각하잖아요. Ein Tag wird ja von mir so leichtfertig geachtet. 근데 하나님은 하루를 천년하고 비교하셨어요. Aber Gott hat einen Tag mit 1000 Jahren verglichen. 그러니까 예를 들면 자녀를 잃어버린 부모는 하루가 정말 뭐 긴 시간처럼 느껴지잖아요. Zum Beispiel, wenn Eltern ihre Kinder verloren haben, dann fühlt sich ja ein Tag an wie 1000 Jahre. 그러니까 20년 만에 구원받은 사람은 하루가 천년이니까 20 곱하기 365 곱하기 천년. 주님은 그만큼 기다리신 거예요. Wenn also jemand nach 20 Jahren errettet wurde, dann muss man 20 mal 365, also weil ein Jahr 365 Tage hat, mal 1000 rechnen. 자, 성경은 뭐 거짓말 안 하잖아요. Die Bibel lügt ja nicht. 그러니까 구원받은 사람은 하루는 너무 천년 같다. 이거를 생각하고 살아가는 것이 필요합니다. Also ein erretteter Christ muss darüber bewusst sein, ein Tag ist so kostbar wie 1000 Jahre. 그러니까 하루를 대강 보낸 사람은 사실 천년을 대강 보낸 거예요. Also ein Christ, der seinen Tag oberflächlich verbringt, könnte als jemand angesehen werden, der 1000 Jahre oberflächlich verbringt. 천년을 게으르게 살았다. 뭐 대단한 거잖아요. 1000 Jahre oberflächlich gelebt zu haben, ist ja schon eine Leistung. 네, 그러니까 하루를 내가 대강 보냈으니까 뭐 작은 죄라고 생각하면 안 됩니다. Und deswegen dürfen Sie nicht denken, ach, heute ist ja nur ein Tag, habe ich oberflächlich gelebt, so dürfen Sie nicht denken. 자, 물론 뭐 쉬지도 말고 뭐 무조건 365일 일하세요. 그 얘기는 아닙니다. Ich möchte nicht sagen, Sie dürfen keinen Urlaub genießen, Sie müssen 365 Tage wie eine Maschine arbeiten, möchte ich nicht sagen. 저는 이제 보통의 하루를 얘기하는 거예요. 일하는 하루. Sondern ich spreche von vom Alltag, ja, also wo ich ganz normal arbeiten gehe. 이 책 혹시 보신 분 계신지 Haben Sie 모르겠는데요. vielleicht dieses Buch gelesen? 우찌무라 간조 이제 거듭난 크리스찬입니다. 이화 목사님도 가끔씩 이분 얘기하시죠. Utsimura Ganzo, das ist ein japanischer Herr, vom Pastor Lee manchmal auch angesprochen. 일본어로 내촌 감상이라는 분인데 여기 보면 일생이다. 하루가 일생이다 그 Er hat 뜻이거든요. ein Buch geschrieben, ein Tag ist ein Leben. 여기 이제 하루는 뭐냐? 귀한 일생이다. Was ist ein Tag? Ein wertvolles Leben, sagte er. 그러니까 하루가 모여서 한 달이 되고 1년이 되고 사실 하루가 쭉 모여가지고 그 인생이 되는 거잖아요. Wenn Tage akkumulieren, wird das zu Monaten. Und wenn Monate sich akkumulieren, dann wird es das ganze Leben eines Menschen. 제가 이제 고등학교에 좀 선생으로 좀 오래 있었는데 Ich war mal lange Zeit ein Lehrer in der Oberstufe. 고3 담임을 하면 좀 재밌습니다. Und es ist schon witzig, einen Klassenlehrer von 13
in der Oberstufe zu sein. 이제 딱 보면은요, 아 하루 애들이 하루 어떻게 지내는지 다 이제 보이거든요. Und ich sehe ja so, die bald Abi schreiben und wie sie so ihre Tage verbringen. 뭐 성적표 안 봐도 돼요. Ich muss nicht auf ihre Zeugnisse schauen. 딱 하루 어떻게 지내는지 아 쟤는 어느 대학 정도 가겠구나. Und wenn ich sehe, was für einen Tag sie verbringen, aha, welche Uni wird das schaffen, das sehe ich sofort. 거기 맞아요. Und meistens stimmt das überein. 예, 뭐꼭 대학뿐만 아니라요. 하루 어떻게 지내는지 잘 보면 아 얘는 인생이 어떻게 되겠구나. Ja, auch abgesehen von der Uni, wenn ich schaue, wie er einen Tag verbringt, dann kann ich erahnen, wie er sein Leben gestalten wird. 그리고 심지어 그리스도인은요 1000년 정도가 아니라 이게 영원이에요. Und bei den Christen, es ist nicht nur 1000 Jahre, sondern es ist die Ewigkeit. 그러니까 하루를 대충 산 사람이 일생을 열심히 살 거다. 그거 기대하기 어려워요. Wer einen Tag oberflächlich verbringt, kann man kaum erhoffen, dass er sein ganzes Leben gut verbringen wird. 그러니까 그 사람의 인생이 뭐냐? 그 사람의 하루 보면 돼요. Wie sollen wir sein Leben bewerten? Wenn ihr einen Tag von ihm anschauen. 예. 그래서 예를 들면 우리가 구원받은 그 하루가 있죠. Es gibt ja diesen einen Tag, wo ich errettet wurde. 예. 하루가 영원이랑 연결되는 거예요. Und dieser eine Tag hatte mit der Ewigkeit eine Verbindung. 내가 믿은 건 하루였는데 그게 영원한 운명 결정졌죠. Genau, an einem Tag wurde ich zu Jesus Christus gläubig und dieser Glaube, der eine Tag hat eine ewige Verbindung. 사르밧 과부가 엘리야에게 떡 준 거고 하루입니다. Zapat, die Witwe, aus Zapat, hat ja an einem Tag das Brot Elia gegeben. 근데 기근을 피하게 되고 뭐 상상할 수 없는 축복으로 연결되죠. Aber sie konnte ja von der Hungersnot überleben und sie hat unvorstellbaren Segen bekommen. 자, 시편 Psalm 37편 37, 시편 37편 Psalm 37, 18절 Vers 18. (37편) 18절 Psalm 37, Vers 18. 같이 Lass 읽겠습니다. uns gemeinsam lesen. 여호와께서 kennt 완전한 die 자의 Tage 나를 der 아시니 Rechtschaffenen 저희 기업은 Und ihr Erbe wird 영원하리로다. ewiglich bestehen. 자, 제가 영어로 읽어볼게요. Auf Englisch. The Lord knows the days of the upright. 여기 days, 그러니까 플로럴, 그러니까 복수로 되어 있죠. Genau. Days. Auf Deutsch auch Tage. 그러니까 하나님께서 의인들의 날들을 아시는 거예요. 아, 얘가 하루를 이렇게 살았구나, 저렇게 다 계산하시는 거죠. Das heißt, der Herr zählt die Tage. Aha, an dem Tag hat er so gelebt, am nächsten hat er so gelebt und er zählt diese Tage. 날들을 얘기하시면서 기업은 영원하리로다. Aber er sagte, ihr Erbe aber wird ewiglich bestehen. 이거 진짜 심각한 얘기예요. Ganz schön ernst zu nehmen hier. 그러니까 Das heißt, 하루를 잘 살면 그게 영원하고 매일 직결되는 거예요. 이렇게 wenn ich 연결되는 거예요. einen Tag gut verbringe, hat das eine direkte Korrelation mit meiner Ewigkeit. 그러니까 하루를 잘 못 살면 영원히 손해 보는 일을 하고 사는 거예요. Wenn ich einen Tag also vermassle, dann habe ich das auch mit Ewigkeit zu rechnen. 그러니까 하루가 얼마나 중요한지 모르니까 이제 하루를 그냥 헛되게 보내는 Und 겁니다. weil ich also nicht weiß, wie groß der Verlust in der Ewigkeit ist, kann ich auch heutigen Tag einfach 그래서 verbringen. 돈 날아가는 것만 아까운 게 아니라요. 시간이 날아가는 게 진짜 아까운 거예요. Es ist nicht nur schade, wenn Geld verloren geht, sondern vor allem, wenn Zeit verloren geht. 네, 우리 뭐 타임 이스 골드 하잖아요. Man sagt ja, time is gold. 근데 타임 이스 라이프 이렇게 얘기할 수도 있고. Zeit ist Leben. 그러니까 시간이라는 통에다가요. 시간이라는 이 박스에다가 이제 내가 그 시간을 무엇이든지 집어넣으면 그 결과로 나옵니다. Ja, wenn ich in die Kiste namens Zeit gewisse Dinge reinstecke, dann kommen auch dadurch irgendwelche Resultate raus. 그러니까 시간을 집어넣으면 그게 뭐 외국어 능력으로도 나오고, 그죠? 뭐 악기 연주할 수 있는 거로. 그러니까 시간을 안 내면 결과가 나올 수가 없어요. Das heißt, egal was ich im Leben erreichen möchte, sei es eine Fremdsprache lernen, ein Instrument zu lernen, ich muss immer etwas dafür reinstecken und zwar die Zeit. 예, 좋은 책을 하나 읽고 싶어도 시간을 넣어야 되잖아요. Wenn ich ein gutes Buch durchlesen möchte, muss ich auch meine Zeit dafür anwenden. 예, 그래서 세상에 가장 큰 최대의 희생이 있다면 시간의 희생이라는 얘기가 있어요. Und deswegen man sagt, die größte Opfergabe wäre die Opfergabe der Zeit. 그래서 만약에 유튜브를 하루에 3시간씩 시청을 했다. Sagen wir mal, ich habe pro Tag 3 Stunden lang YouTube geschaut. 그럼 1년이면 한 달 반입니다. Pro Jahr wäre es 1,5 Monate. 그럼 평생 80년 산다 그러면 10년이거든요. Und wenn ich 80 Jahre lang lebe, dann habe ich 10 Jahre lang YouTube geguckt. 예, 하루에 3시간씩 꾸준히 평생 시청하시면 10년 시청하신 게 되는 거예요. Wenn Sie pro Tag 3 Stunden kontinuierlich YouTube schauen, dann haben Sie, wenn Sie 80 Jahre leben, 10 Jahre lang YouTube geschaut. 예, 그래서 이제 조절을 해야죠. Also man muss ganz schön sparsam sein 근데 damit. 많은 사람들이 이제 시간이 없다고 생각을 하는데 Viele sagen immer, ich habe keine Zeit. 왜 시간이 없다는 생각이 들까요? Warum denken wir wohl immer, dass wir keine Zeit haben? 사실 우리가 이제 저도 이제 사실
그 대학 때도 그렇 좀 바쁘게 보냈거든요. Richtig, auch zu meiner Uni-Zeit war es so, ich habe wirklich sehr beschäftigt meine Zeit verbracht. 생각보다 많은 걸 할 수 있습니다. Man kann aber vieles schaffen als gedacht. 사실 우리가 시간이 적은 게 아니에요. Es ist nicht so, dass wir zu wenig 그러니까 Zeit 이제 haben. 낭비되는 거를 잘 모으면은 많은 시간이 남는데 Wenn wir viel Zeitverschwendung eigentlich auch zusammensammeln, haben wir schon viel Zeit. 예를 들면 이제 돈을 분명히 지갑에다가 내가 항상 이렇게 충분히 넣어놨는데 쓰려고 하면 돈이 없어요. Sagen wir mal, ich habe ein Portemonnaie, ich habe mein Geld dort reingetan, aber jedes Mal, wenn ich ausgeben will, ist mein Portemonnaie leer. 나중에 보니까 누군가 계속 이렇게 계속 가져가는 몰래 가져가는 거예요. Und dann habe ich geschaut, warum. Es gab jemanden, einen Dieb, der immer wieder so heimlich mein Geld weggenommen hat. 그 사실을 알게 되면 뭐 화내겠죠. 뭐 하는 거냐고 막 화내겠죠. Und wenn ich das herausfinde, dann wäre ich bestimmt sauer und würde sagen, was machst du mit meinem Geld? 사실 그게 우리에게 일어나는 일이에요. Aber das ist, was mit mir passiert. 그러니까 하루 24시간이는 돈을 분명히 딱 채워놨는데 Ich habe jeden Tag 24 Stunden auf meinem Stundenkonto, 뭐 가져가는 사람을 통제를 안 하니까 다 뺏기고 쓰려고 하니까 없는 거예요. aber ich gehe mit meiner Zeit so oberflächlich um. Deshalb, wenn ich meine Zeit brauche, habe ich keine Zeit mehr. 그래서 우리는 누군가가 돈을 가져가면 분노하는데 시간을 내가 이렇게 낭비하는 것에 대해서는 분노를 잘 안 합니다. Ich werde zornig darüber, wenn jemand mein Geld stehlen würde, aber ich werde nicht zornig über mich selbst, obwohl ich jeden Tag meine Zeit verschwende. 요즘은 진짜 시간을 뺏어가는 도둑놈들이 진짜 많아요. Heutzutage gibt es sehr viele Diebe, die meine Zeit stehlen. 이거 보셨어요? Kennen Sie das? 시간을 쓰려고 해서 시간이 막 반토막 났네. Ja. Ich brauche meine Zeit, aber meine Zeit ist schon halbiert. 시간을 가져가는 그런 도둑들이 있는 거예요. Das sind die Diebe, die meine Zeit stehlen. 그러니까 시간이 없어서 없는 게 아니라 다 써버린 겁니다. Ich sage, ich habe keine Zeit, nicht weil ich keine Zeit habe, sondern weil ich all meine Zeit verbraucht habe. 문제는 시간만 가져가는 게 아니라 이제 정신도 막 지배하고요. Aber nicht nur meine Zeit wird weggenommen, sondern meine Mentalität wird dadurch kontrolliert. 참 이게 머릿속에 참 그 쓰레기가 막 계속 들어오고 있는 거예요. Ja, und so viel Müll wird in meinen Kopf reingeladen. 이게 마약으로 이렇게 좀 해놓은 건데요. Das soll so Drogen darstellen. 자, 이게 아까운 시간을요 게임기에 집어넣고 액트 플레이를 탁 하면은 이제 길티, 그러니까 이제 뭐라 그러지? 죄책감, 부끄러움, 그리고 뭐 이런 Da ist 이런 so 것만 ein 나오는 거예요. Spielautomat und ich muss jedes Mal meine Zeit dort reinwenden und da gibt es dann sowas wie Schuldgefühle und so, ne? Do you want to play again? Insert coin 이건데 Do you want to sin again? Insert time. 그죠? Eigentlich willst du ein Spiel weiterspielen, dann eigentlich eine Münze weiter, aber hier willst du weiter sündigen, dann insert deine Zeit. 하나님이 사람에게 30시간이 아니라 24시간을 왜 주셨냐면 충분하게 할 수 있으니까 주신 거예요. Warum hat Gott uns nicht 30 Stunden pro Tag gegeben, sondern 24? Weil 24 uns ausreichen können. 네, 그래서 시간 관리를 잘하는 게 중요한데 Deswegen Zeitmanagement ist sehr wichtig. 자, 우리는 그래도 좀 남아 있는 시간이 많은 편입니다. Wir haben noch ziemlich viel Zeit vor uns. 낭비하지 말라 그랬죠? Sollen wir nun nicht verschwenden. 자, 우리 아까 처음 찾았던 말씀 에베소서 5장 다시 한번 Lass uns 보죠. nochmal zurückgehen, Epheser 5. 에베소서 5장 Epheserbrief, Kapitel 5. 15절 Vers 15. 같이 읽겠습니다. Gemeinsam. 그런즉 Seht nun 너희가 darauf, 어떻게 wie ihr 행할 in 것을 Sorgfalt 자세히 wandelt, 주의하여 지혜 nicht 없는 als 자 같이 unweise, 말고 sondern 오직 als 지혜 있는 자 weise. 같이 하여 세월을 아끼라 때가 악하니라. Und kauft die Zeit aus, denn die Tage sind böse. 자, 예, 세상에 참 그 시간을 아끼는 사람들이 많은데 여기 보면 Es gibt 이제 so viele. 거의 실신해가지고 인공호흡에 Schauen Sie mal. 인공호흡. Ähm, da wird gerade seine Seele ausgepustet durch so viele Sachen, die er konsumiert. 성경으로 인공호흡 하니까 이제 뭐 입에서 탁 튀어나오는 게 이제 이런 것들이 튀어나오는 거죠. Aber schauen Sie mal, wie die Bibel gerade erst Hilfe leistet und das alles hier ausgepustet wird. 예, 조절을 잘 해야 됩니다. Also man muss wirklich damit gut umgehen. 돈 좋아하시는 분은 갑자기 잠이 깨죠. Wer Geld liebt, wird auf einmal hellwach. 예, 누구죠? Wer ist das? 아시는 분 Kennen Sie ihn? 이름 없나 여기? Kennen Sie ihn? 여기 프랭클린 나오죠. 프랭클린. Steht hier, ne? Franklin. 왜요? Haben wir Glück gehabt. 자, 이게 미국 건국의 아버지잖아요. Er ist ja einer der Founder Amerikas 자, 이분이 참 그 시간을 참 잘 사용한 사람으로 유명한데요. und er ist berühmt dafür, der
dass er gut mit seiner Zeit umgegangen ist. 이분이 이제 발명한 걸 제가 찾아보니까 Ich habe mal nachgeschaut, was er so alles erfunden hat. 라이트닝 로드가 피레침이고요. Blitzableiter, 그리고 바이포컬스 이게 다초점 렌즈 아래쪽이랑 위쪽이 다르게 만들어 가지고 가까이 볼 때는 밑에 멀리 볼 때는 위에 이걸 처음으로 발명한 사람이에요. bifokale Brillen, das heißt, es gibt so zwei Schichten. Einmal mit der oberen Schicht kann man so Dinge anschauen, die nahe liegen, und einmal mit der 그다음에 unteren Schicht, die weit sind. 민간 비행기 Luftfahrt. 그다음에 미국의 그 우체국을 개념을 만든 분이에요. Und er hat das Konzept der Poststellen entworfen. 그다음에 뇌파 측정기, Und Elektromagnetik, 홀로그램 이런 걸 이제 발명했어요. 가로등도 발명이고. Holographie, Laternen, Straßenlaternen und so. 이분이 한 얘긴데요. Und er hat gesagt, 그대는 인생을 사랑하는가? du, liebst du dein Leben, 그렇다면 시간을 낭비하지 말라. dann verschwende nicht deine Zeit. 왜냐하면 시간은 인생을 구성하는 재료이기 Denn die 때문이다. Zeit ist das einzige Element, woraus dein Leben besteht. 똑같이 출발했는데 세월이 지난 뒤에 보면 어떤 사람은 뛰어나고 어떤 사람은 나고자가 되어 있다. Wir haben gemeinsam gestartet, aber man sieht nach der Zeit, dass einige Menschen herausragend sind, während einige zurückbleiben. 이 두 사람의 거리는 좀처럼 접근할 수 없는 것이 되어버렸다. Und diese Kluft zwischen diesen beiden Personen scheint unüberwindbar zu sein. 이것은 하루하루 주어진 시간을 어떻게 이용했느냐에 달려 있다. Und das hängt davon ab, wie sie mit ihrer gegebenen Zeit umgehen. 분명히 예를 들어 비슷한 시기에 구원을 받았는데 어떤 분은 매 순간 순종하면서 하루하루를 산 분이 있거든요. Man ist gleichzeitig errettet worden. Es gibt so Leute, die aber gehorsam leben und wirklich im Glaubensleben eine Entwicklung schmecken. 그 비슷해 보였는데 시간이 몇 년 딱 지나면요 완전히 갈라져요. Man sieht so ähnlich aus, aber nach gewisser Zeit merkt man, dass sie komplett anders ausgeartet sind. 이분이 했던 재미있는 말이 좀 센 말인데 이분이 한 말인데 Und es gibt so ein lustiges Zitat von ihm, ein bisschen stark, aber ich finde es schön. They will be sleeping enough in the grave. 잠은 무덤에서도 충분히 잘 수 있다. Du kannst genug in deinem Grab schlafen. 하여튼 뭐 이런 말 할 자격 있는 사람이에요. Ich glaube, er kann sowas ruhig sagen. 예, 뭐잠 자지 말라는 거 아닙니다. Ich 적당히 자요, 적당히. Ich möchte nicht sagen, sie dürfen nicht schlafen, sondern schlafen Nee. sie einfach moderat. 그래서 시간 이꼴 인생이니까요. 시간 관리 잘한다. 그 인생을 잘 관리하는 사람인 거예요. Also weil Zeit gleich Leben ist. Wenn ich also gut mit meiner Zeit umgehe, dann kann ich gut mit meinem Leben umgehen. 자 이제 그러면 이제 어떻게 그럼 시간 관리를 잘할 거냐? So, wie kann ich dann mein Zeitmanagement gut einhalten? 자, 시간을 잘 관리한다는 것은 무조건 바쁘고 쉴 새 없이 하루를 보내는 거랑은 다릅니다. Wenn ich meine Zeit gut verwalte, hat es nichts eigentlich damit zu tun, dass ich den ganzen Tag irgendwie beschäftigt bin von A nach Z drinne. 자, 주어진 시간에 더 많은 일을 하는 거랑도 달라요. Es hat auch nicht damit zu tun, dass ich in der gegebenen Zeit viel mehr Leistung bringen kann. 왜냐면 전혀 안 중요한 것만 잔뜩 할 수도 있거든요. Warum? Ich kann ja Dinge tun, die überhaupt nicht wichtig wären. 예, 그래서 여기 지혜로운 사람은 세월을 아낀다 그랬는데요. Und deswegen der Weise ist, der kauft die Zeit aus, steht ja geschrieben. 예, 80년 살고도 허무하다는 사람도 많은데요. Es gibt also Leute, die haben 80 Jahre gelebt und sagen, mein Leben war nichtig. 예수님은 짧게 사셨는데 다 이루었다. Jesus aber hat ganz kurz gelebt, er hat aber gesagt, es ist alles vollbracht. 그래서 우리 베드로전서 4장 10절에 Deswegen 1. Petrus Kapitel 4, Vers 10 steht, 각각 은사를 받은 대로 하나님의 각양 은혜를 맡은 선한 청지기 같이 서로 봉사하라. dient einander, jeder mit der Gnadengabe, die er empfangen hat, als gute Haushalter der mannigfaltig Gnade Gottes. 예, 주님이 우리에게도요 그 시간을 주시고 관리해라 그러시는 겁니다. Gott hat uns die Zeit gegeben und er hat gesagt, dass wir gut damit umgehen sollen. 자, 근데 이제 문제는요 우리에게 주어진 시간이 좀 제한돼 있어요. Aber das Problem ist, die Zeit, die uns gegeben wurde, ist begrenzt. 그러니까 하고 싶은 건 많은데 다 할 수가 없죠. Ich möchte so vieles, aber ich kann nicht alles tun. 예, 그래서 내가 어떤 시간에 뭘 하기로 결정했다는 것은요 동시에 다른 것은 하지 않기로 결정했다는 뜻이에요. Wenn ich mir also vorgenommen habe, in der gegebenen Zeit etwas zu tun, heißt es ja auch im Umkehrschluss, ich habe aufgegeben, andere Dinge weiter zu tun. 그래서 이제 여러분 내 인생의 그 최종의 목표를 먼저 깊이 기도하면서 정하시고요. Also, setzen Sie erstmal die wichtigste Priorität in Ihrem Leben fest. 예, 그 최종 목표를 달성하기 위해서 뭐가 필요한지를 이제 고르셔야 됩니다. Und um dieses Ziel zu erreichen, denken Sie mal nach, was ich dafür tun muss. 이게 장기 목표가 있고 중기 목표가 있고 단기 목표가 있죠. 롱텀, 미드텀, 쇼텀. 그러니까 이렇게 장기적인 목표가 내가 예를 들어 최대한 영혼 많이 건지는 거다. 만약에 장기 목표를 그렇게 잡읍시다. Sagen wir mal, ich habe mein Long-Term, Mid-Term, Short-Term und dazu habe ich meine Ziele, sagen wir mal, aufgespart. Ich möchte Seelen erretten. 내가 인생 속에 주님이 언제 오실지 모르겠지만 인생 속에 내가 좀
100명은 건져야 되겠다. 만약 그렇게 해봅시다. Sagen wir mal, mein langfristiges Ziel ist es, ich möchte 100 Seelen missioniert haben, bevor Jesus 너무 kommt. 부담되니까 30명. Okay, waren es zu viele? Dann 30. 30배, 60배, 100배니까 30명은 주님이 미니멈으로 얘기하셨잖아요. 30, 60, 100-fach hat ja der Herr gesagt. Also 30 ist unser Minimum. 근데 그 30명 내가 올 한 해에 못 건지죠. Aber 30 Leute kann ich in einem Jahr bestimmt nicht missionieren. 아, 30명 1년에 그 정도는 건져야지 하시는 분 혹시 계시죠? Oder wer sagt, ach 30 locker, easy. Wer sagt das? 어찌됐건 이제 그러면은 이제 이거는 장기 목표가 되는 거예요. Aber das ist dann mein langfristiges Ziel. 그러면은 그걸 이루기 위해서 내가 일단 그 한 올해 내에 해야 될 것 좀 정해지잖아요. Dann kann ich ja ungefähr dementsprechend auch Ziele setzen, was ich dieses Jahr erreichen möchte. 예, 저도 이제 영국 와가지고 영혼을 건져야 되겠는데 고민을 해보니까 외국어를 해야 되겠는 거예요. Und ich kam nach London und ich dachte mir so, ich muss ja auch die britischen Leute hier missionieren. Und dann ist mir aufgefallen, ich muss Englisch studieren. 그 짧은 시간 안 되니까 그러면 내가 올 한 해는 학원을 꾸준히 다녀보자. 뭐 이런 계획 세울 수 있죠. Dann habe ich so Ziele gesetzt, okay, weißt du was, dieses Jahr werde ich fleißig zur Sprachschule gehen. Und solche Pläne kann man ja machen. 그럼 이제 단기 목표가 또 이제 세워지잖아요. Dann habe ich auch so auch Ziele für meine Gegenwart. 예, 쇼텀 이제 그 스킴이 생기는데 다행히 이제 우리 교회 그때 코로나 때 그 영어 큐티가 있었거든요. Kurzfristiges Ziel. Zum Beispiel, ich hatte zur Zeit Corona, hatten wir so Zoom-Meeting. 예, 우리 그 유니샤 자매님, 하잉 자매님, 볼렌 형제님 덕분에 영어 학원 안 가고 줌으로 무료 영어 큐티를 한 2년, 3년 정도 꽤 했어요 매일. Dank Bruder Wollen und dank Schwester Haing und Junisha konnte ich 2-3 Jahre lang umsonst durch Bibelstunden morgens Englisch lernen. 그러니까 단기 목표는 그냥 하루 그냥 그거 참여하자. 그게 단기 목표예요. Ja? Also mein kurzfristiges Ziel war, ich möchte einfach an der Bibelstudie teilnehmen morgens. 네. 아니면 어떤 분은 내가 다른 건 몰라도 성경은 좀 바르게 제대로 익혀보고 싶다. Oder andere sagen, egal, alles andere ist mir egal, Hauptsache ich möchte erstmal die Bibel richtig lernen. 그게 장기 목표면 이제 내가 올 한 해는 좀 성경을 어떻게 공부하고 그러면 이번 한 달은 뭘 어떻게 공부하는 이게 장기, 중기가, 단기가 나오잖아요. Wenn das mein langfristiges Ziel ist, dann weiß ich ja, was ich in diesem Monat gelesen haben muss, was ich am heutigen Tag erreicht haben muss. Also es gibt langfristige, mittelfristige und auch kurzfristige Ziele. 그래야 이제 목표가 장기 목표가 딱 정해져요. 그거랑 관련 없는 걸 이렇게 쳐낼 수 있는 거예요. Wenn ich so ein langfristiges Ziel habe, dann kann ich auch alles andere, was so unnötig erscheint, endlich beseitigen. 예. 그러니까 내가 뭐 일주일에 하루 정도 쉬더라도 그 목표를 달성하기 위해 쉬는 거예요. Und wenn ich auch ein bisschen eine Pause einlegen möchte, mache ich meine Pause, um mein Ziel nämlich zu erreichen. 예. 그래서 예수님의 전 생애가요. 왜 이렇게 짧은 시간 내에 많은 걸 성취했냐면 집중이 되는 거예요. 집중이. Und warum ist das Leben Jesu Christi so für den Willen Gottes fokussiert worden? Weil Jesus Christus richtig fokussiert war. 워렌 버핏이라고 유명한 투자자 유명하죠. Es gibt ja einen Investor namens Warren Buffett, er ist sehr 그분 berühmt. 이제 강의 때 이런 얘기를 했는데요. Und er hat in seinem Seminar mal gesagt, 당신이 우선순위 25개를 써보라는 거예요. schreiben Sie mal 25 Prioritäten erstmal auf. 우리도 해볼 수 있겠죠? Könnten wir auch machen. 뭐, 나한테 제일 중요한 거 1번, 뭐 2번, 뭐 Was ist für mich am wichtigsten? Nummer 1, Nummer 2 und. 25개까지 썼어요. 25 habe ich aufgeschrieben. 질문을 합니다. Und dann fragt er, 자, 5개를 좀 따로 구분하시고 20개를 따로 구분해 보십시오. so, jetzt unterteilen Sie mal 20 Prios und 5 Prios. 그러니까 1, 2, 3, 4, 5는 제일 중요한 거 5가지가 있고 6번부터 25번까지 20개가 이렇게 있는 거죠. Also die wichtigsten 5 zuerst und dann kommen 6 bis 25. Ne? 네, 그래서 질문을 했어요. Und dann fragt er weiter. 그 20가지의 특징이 무엇입니까? 그 6번부터 25번까지 그 특징이 뭡니까? 이렇게 질문을 하니까 Was ist die Gemeinsamkeit zwischen Punkt 6 bis 25? Haben Sie das mal nachgeschaut? 참석한 사람은 좀 덜 중요한 거요. 이렇게 답변을 했어요. Und die Zuhörer sagten, die sind weniger wichtig. 네, 워렌 버핏이 그게 아닙니다. Warren Buffett sagte nein. 그 20개는 이 5개를 성취하는데 방해되는 것들입니다. Diese andere 20 sind Störfaktoren, um diese 5 zu erreichen. 네, 그러니까 이게 우리가 많은 것들을 모두 할 수는 없다는 뜻인 거예요. Das heißt, wir können nicht die ganze Welt retten. 자, 그래서 가장 지혜로우신 예수님이 우리에게 삶에 사실 예수님처럼 시간 관리 잘한 분이 없거든요. Ja, es gibt niemanden, der so gut ist in der Zeitverwaltung wie Jesus. 근데 예수님도 잠도 주무셨고 Jesus hat auch geschlafen, 음식도 드셨고 auch gegessen. 할 거 다 하셨어요. Er hat alles getan. 자, 그래서 오늘 제가 조금 여러분들에게 좀 그 시간 관리에 대해서 제가 이렇게
좀 마음에 두고 있는 게 이건데요. Deswegen möchte ich das auch euch ins Herz legen heute. 요거는 조금 이제 아셨으면 좋겠는데 Das könnten Sie vielleicht mal mitnehmen. 이제 우리의 그 타스크가 많잖아요. Wir haben so viele 인생에서. Aufgaben im Leben. Ne? 그 타스크를 크게 나누면 네 가지가 됩니다. Aber wenn wir diese vier Aufgaben in 4 unterteilen, dann können wir das hier haben. 예, 세로는 중요도, Sie sehen auf der Y-Achse die Wichtigkeit. 가로는 이제 뭐랄까요, urgency, 그러니까 긴급성, 급한 정도. Und die in der X-Achse sehen Sie die Dringlichkeit. 그러니까 우리의 수많은 그런 타스크들이 중요하고 급한 일, 그 다음에 중요하지만 안 급한 일, 안 중요한데 급한 일, 안 중요하고 안 중요한 이렇게 네 가지로 나눌 수 있어요. Es gibt nämlich 4 Aufgaben, man kann das so unterteilen. Wichtige Aufgaben, die sind auch dringend. Wichtige Aufgaben, aber nicht so dringend. Und nicht so wichtige Aufgaben dringend. Nicht so wichtige Aufgaben, auch nicht dringend. 요 네 가지 중에 사람들은 볼 때 이 중요하고 급한 이게 제일 중요하지 이렇게 생각합니다. Und Menschen denken, das ist wohl am wichtigsten gerade. 근데 생각보다 여기서 인생이 갈리진 않아요. Aber nicht davon wird das Leben entschieden. 왜냐하면 이거는 누구나 다 하는 일이거든요. Weil das tut jeder. 예를 들면 Zum Beispiel, 학생이 시험 기간이에요. Sie haben in der Schule jetzt Klausuren. 다음 주가 시험이에요. Nächste Woche habe ich eine Klausur. 중요하죠? Wichtig? 급하죠? Dringend. 정상적인 학생이라면 다 공부합니다. Und ein normaler Schüler lernt, oder? Wenn sie normal sind. 그러니까 이제 다 하는 거예요. Das tut jeder aber. 중요하고 급하니까 Richtig. 이거는 뭐 하라고 얘기 안 해도 알아서 하는 겁니다. Wichtig und dringend. Ich muss nicht sagen, lernen Sie, Sie werden lernen. 예를 들어 직장인이라면 직장에서 중요한 회의라든지 Zum Beispiel in einer Firma, sagen wir mal, ich habe ein Meeting. Sehr wichtig. 뭐 저 같은 경우는 갑자기 뭐 전도 상담이 연결됐다든지. Bei mir zum Beispiel, jemand kam zum Beratungsgespräch. 예. 그런데 aber- 문제는 저는 이 네 가지 중에 요게 좀 제일 중요한 것 같아요. Ich finde, das ist wohl am wichtigsten. 그러니까 이제 우리가 요거는 우리가 관리가 안 돼. 이거는 무조건 해야 되는 거니까 관리라는 개념이 아니라 그냥 닥치면 해야 되는 일이에요. Weil das sind so Dinge, wenn sie kommen, dann muss ich das irgendwie meistern und erledigen. 중요하고 급한 일. Ich kann das nicht verwalten. Ja? Das ist wichtig 관리 und 대상이 아니죠. dringend. 근데 이거는 관리 대상이에요. Aber das kann ich nämlich verwalten. 중요한데 지금 안 해도 돼요. Wichtig, aber ich muss es nicht unbedingt jetzt machen. 근데 요거를 어떻게 관리하느냐에 따라서 시간이 남느냐 부족하냐가 갈리는 경우가 Aber 많아요. je nachdem, wie ich diese Kategorie gut meister und verwalte, werde ich später sagen können, ich habe viel Zeit, wenig 자, Zeit. 이제 왜 이게 중요하냐면은요. Warum ist das so wichtig? 요 시간이 왜 Warum 중요하냐면은 ist diese Zeit so wichtig? 자, 우리의 우선순위가 주님 일이죠. Unsere Priorität ist ja die Arbeit des Herrn. 그런데 Aber 주님 일이 급하게 주어지는 경우가 있거든요. ab und an ist die Arbeit des Herrn auch sehr dringend. 예를 들어 내가 대학생인데 Zum Beispiel ich bin ein Student. 평소에 공부를 안 해놨어요. Ich habe aber in meinem Alltag überhaupt nicht gelernt. 시험 기간 되면 해야지 하고 이제 놀았어요. Ja, in der Klausurphase lerne ich und ich bin einfach spielen gegangen. 시험 일주일 전이 됐습니다. Und jetzt habe ich nur noch eine Woche vor der Klausur 근데 갑자기 친구가 전도 집회를 참석하겠다는 거예요. und mein Freund sagt auf einmal, hey, ich möchte zum Bibelseminar mitkommen. 갑자기 갈등이 되죠. Dann fange ich an zu 그러니까 zweifeln. 요거를 관리를 해놨으면은요 무슨 일이 생길지 모르니까. Hätte ich in dieser Kategorie also gut meine Zeit verwaltet, weil man weiß ja nie, was vorkommt. 자, 요거에 관련된 말씀이 잠언 3장인데 Dazu kann ich Sprüche Kapitel 3 ein Vers vorschlagen. 잠언 3장 Sprüche 3, 27절 28절 27, 28. 27절 3장 27절 28절 Sprüche 3, 27, 28. 같이 읽겠습니다. Zusammen. 내 손이 Verweigere 선을 keine 베풀 Wohltat 힘이 dem, 있거든 welchem 마땅히 dir 받을 zukommt, 자에게 wenn es in 베풀기를 der Macht 아끼지 deiner Hände 말며 liegt, 내게 있거든 sie zu 이웃에게 erweisen. 이르기를 갖다가 Sprich nicht zu 가시오라 deinem 내일 Nächsten, 주겠노라 geh 하지 hin 말며 und komme wieder. Morgen will ich dir geben, während du 여러분 es noch hast. 선을 베풀고 싶어 다 하고 싶어요. Jeder möchte eine Wohltat vergelten, ja klar. 네, 교회에서 나도 쓰임 받고 싶고 Ich 다 möchte 잘하고 싶죠. auch genutzt werden in der Gemeinde, wer nicht. 근데 문제는 그것도 힘이 있어야 할 수 있어요. Aber der auch dazu Kraft hat, kann es tun. 이 힘은 내가 관리할 수 있습니다. Und diese Kraft kann ich selbst verwalten. 예. 평소에 해놓는 거예요, 중요한 일을. Das heißt, ich muss im Alltag daran arbeiten. 평소에 해놓으면은요, 28절 같은 일이 안 생깁니다. Wenn ich im Alltag alles vorbereite, wird Vers 28 nicht passieren. 왜 28절 같은 일이 생길까요? Warum passiert sowas wie Vers 28? 지금은 안 돼. 내일 와. 다시 나중에 해줄게. 왜냐면 지금 급한 일에 사로잡혔거든요. Jetzt geht's nicht. Komm morgen wieder. Warum? Weil etwas passiert ist, was dringend geworden ist. 저기 중요하지만 급하지 않은 일 예를 들면 뭐가 있을까요? Was sind so Dinge, die wichtig sind, aber nicht unbedingt dringend sind?
지인이 뭐가 있을까? Jean, was denkst du, Bruder? 그러니까 이 중요하니까 그 중요한데 Also 안 급한 거. wichtig, aber nicht dringend. 2달 후에 있는 시험, 그죠? Eine Ja. Prüfung, die in 2 Monaten kommt. 시험 Ja. 중요하잖아요. Prüfung wichtig, 근데 2달 남았잖아. aber noch 2 Monate. 맞아요. Richtig? 네. 그리고 또 뭐가 있을까요? Was noch? 예를 들면 그 전도 대상자하고 차 마시기, 밥 먹기, 그죠? 이런 것도 평소에 해놔야지 나중에 전도 집회 때 할 수 있는 거잖아요. Oder Abendessen gehen mit einer Person, die ich missionieren möchte. Also dafür muss ich im Alltag meine Zeit gut verwalten, damit ich dafür Zeit habe später. 네, 요걸 잘 못하는 분들은 집회 때만 전화합니다. Und wenn Sie darin schlecht sind, werden Sie Ihre Freunde nur kontaktieren, wenn Sie Bibelseminar haben. 그러면 이제 넌 집회 때만 전화하냐 그런 얘기를 듣게 되는 거예요. Dann würden diese Freunde sagen, ey, du rufst mich nur an, wenn es Bibelseminar ist. 물론 안 하는 것보다 훨씬 낫습니다. Natürlich ist es besser, als gar nicht zu schreiben oder anzurufen. 저도 많이 그렇게 했어요. Ich war nämlich 그래도 auch 해야 돼. früher. 어쩔 수 없죠. Aber 어떻게. man muss, 네. was 네, muss, das 네. muss. 평소에 그렇게 하는 사람이요. 실제로 열매도 많이 거둬요. Aber der wirklich sowas gut verwalten kann, kann auch viele Früchte gewinnen. 또 뭐가 있을까요? Was noch? 뭐 예를 들면 직장에서 다음 달까지 보고해야 되는 보고 자료 만들기 뭐 이런 거. Zum Beispiel ja, ein Protokoll schreiben, was ich in der Arbeit nächstes Jahr abgeben soll. 저 같은 경우 이제 설교 준비. Für mich zum Beispiel eine Predigt vorzubereiten. 설교 무조건 해야 되잖아요. Ich muss unbedingt predigen. 그러니까 이제 설교 준비 토요일 날 해야지 막 이러고 이제 제가 시간을 여유 있게 보내다가 토요일 날 갑자기 중요한 상담이 잡혔어. Wenn ich mir aber denke, ja, Samstagabend werde ich mich vorbereiten, aber auf einmal Samstagabend habe ich eine Beratung bekommen. 네, 그럼 이제 교회 식구들과 같이 피해 보는 거죠. Richtig, dann leiden alle Gemeindemitglieder mit mir mit am nächsten Tag. 그리고 그것도 이런 것도 있어요. 예를 들면 Oder 가족하고 평소에 시간을 갖는 거예요. mit meiner Zeit, im Alltag Zeit zu verbringen. 구원받은 분들 대부분 너무 바쁘기 때문에 가족이랑도 보낼 시간이 많이 없거든요. Weil wir sind heutzutage so beschäftigt, wir haben kaum Zeit, sogar mit unserer Familie irgendwas zu unternehmen. 특별히 구원 안 받은 가족들. Weil wenn meine Familie jetzt nicht errettet wird, zum Beispiel. 항상 우리한테 야 너는 또 청년 수련회 가냐? 너는 뭐 맨날 교회 가냐? 이런데 평소에 그 관리를 해놓으면은요 그런 얘기가 안 나올 수 있어요. Die sagen, gehst du schon wieder zu dieser Versammlung? Gehst du schon wieder zu der europäischen Versammlung? Wenn ich aber im Alltag mit meiner Familie gut Zeit verbringe, würden sie sowas bestimmt nicht sagen. 예. 또 이제 평소에 운동하는 것도요. Oder im Alltag Sport zu 예. treiben. 뭐 운동 안 해도 뭐 큰 일은 안 생기잖아요. Wenn sie keinen Sport treiben, werden sie jetzt nicht deswegen sterben. 급하진 않아요. Ist nicht so dringend. 근데 건강보다 중요한 건 없잖아요. Aber es ist nichts wichtiger als Gesundheit. 우리 축구 감독님이 격하게 Ja, 공감하셨어요. unser Footballtrainer, Ex-Footballtrainer hat so ganz stark genickt. 예. 여러분 이거 건강 관리 진짜 해야 됩니다. Sie müssen auf ihre Gesundheit achten. Ja? 예. 그 들어 누우면은 뭐 한참 손해 보게 되는 거잖아요. Wenn sie eines Tages krank liegen, dann werden sie heftige Verluste machen. 예. 그래서 여러분 대부분 자녀들인데 부모님이랑 시간 보내셔요. Sie sind ja meistens Kinder. Verbringen sie Zeit mit ihren Eltern. 예. 그래야 나중에 내가 중요한 일을 할 때 가족들이 문제를 안 삼아요. Dann werde ich später, wenn ich etwas Wichtiges vornehme, es nicht als Anlass nehmen, mich zu kritisieren. 예. 근데 대부분 사람들은 여기에 많이 속는 거예요. Aber 중요하지 viele- 않은데 급한 거. Viele Menschen werden aber genau hier betrogen, was nicht wichtig ist, aber dringend ist. 예. 그러니까 여기에 시간을 다 써버리니까 이제 중요한 걸 할 시간이 없는 거죠. Und weil ich da meine ganze Zeit vergeude, habe ich keine Zeit mehr, die wichtigen Sachen zu tun. 휴가도 이번에 청년수 때 목요일부터 시작했는데 우리가 런던이 목요일 아침에 왔거든요. Zum Beispiel für diese europäische Sommerversammlung muss man ja Urlaub nehmen. Zum Beispiel wir aus London sind ja aus Donnerstag morgens gekommen. 근데 저희를 픽업하려고 차가 4대가 왔어요 아침에. Ich habe gesehen, 평일에. am normalen Arbeitstag sind 4 Autos gekommen, um uns abzuholen. 그래서 제가 어떻게 이렇게 평일에 아침에 시간을 다 냈냐 그랬더니 다 휴가 냈다고. Ich habe gefragt, wie konntet ihr so früh hier sein? Meinten, Klar. wir haben alle Urlaub genommen. 이게 긴급하게 휴가를 써야 될 일이 있으니까 평소에 휴가를 좀 아껴놓는 거예요. Das heißt, weil man weiß, wie man mit seiner Zeit gut umgehen soll, hat man auch Urlaubstage so beantragt, die wichtig und dringend sind. 이게 하여튼 그래서 이제 우리가 중요하고 긴급하지 않은 일에 관심 가져야 하는 이유가 우리는 주님 일이 우선순위이기 때문에 그런 거예요. Warum sollten wir uns also für die Dinge interessieren in unserem Leben, die wichtig, aber noch nicht dringend sind? Weil wir in der Zukunft so oder so die Arbeit des Herrn in vollen Zügen verrichten müssen. 그래야 나중에 선을 베풀 힘이 있거든, 그죠? 선행을 베풀 기회가 주어지는 거예요. Und der das tut, kann später die Kraft haben, die Macht haben, auch anderen zu helfen. 요거 잘하는 사람의 특징이 뭔지 아세요? Wissen Sie, was die Eigenschaften von den Menschen sind, die hier sehr gut sind? 요 파트를 관리 잘하는 사람 특징이요. 핑계가 거의 없어요. Der dieses Teil hier gut meistert,
Diese Menschen haben kaum Ausreden. 아, 형제님 이거 좀 해주실 수 있나요? 아, 저는 시간이 없네요. Bruder, kannst du das tun? Ah, ich habe keine Zeit. 예, 항상 이제 여기 급한 일에 그냥 이렇게 치이는 거죠. Die sagen immer, ah, ich habe was Dringendes zu tun, ja, und da werden sie immer also einen Widerstand schmecken. 그러니까 신기하게도 똑같이 바쁜 직장에 다니면서도 핑계를 대는 사람이 주로 계속 핑계를 대요. Ist das nicht verwunderlich? Alle arbeiten und alle sind beschäftigt, aber es gibt Leute, die immer Ausreden von sich geben und sie geben immer von sich Ausreden. 분명히 같이 바쁜데 어떤 사람은 핑계를 대지 않고 긴급히 주님 일이 생겨도 참여가 돼요. Ist das nicht komisch? Wir sind alle beschäftigt, aber es gibt so Leute, die keine Ausreden von sich geben. Und wenn man sagt, lass uns für den Herrn arbeiten, kommen sie hin und opfern sich für den Herrn. 사실 여러분 이게 하루하루 성경을 내가 이제 한 장이라도 묵상하고 읽고 이것도 여기 속하는 겁니다. Und auch jeden Tag ein Kapitel pro Tag, auch im Verlauf des Tages ein Kapitel Bibel zu lesen, gehört auch dazu. 예, 내가 성경이 이제 1189장이거든요. 모든 성경이. Die Bibel besteht aus 1189 Kapiteln. 내가 각 장을 어느 정도 딱 정리를 머릿속에 해놓을 수 있다 얼마나 좋겠어요. Wenn ich die ganzen Kapitel ungefähr so einordnen könnte, wie schön wäre das? 신약이라도 Wenigstens das Neue Testament. 예를 들어 뭐 고린도전서 뭐 9장 하면 아 그거는 뭐에 대한 얘기야. 뭐 이 정도 알면 좋잖아요. Zum Beispiel 1. Korinther Kapitel 9. Ach ja, dieses Kapitel spricht von dem Thema und so. Wie schön wäre es, wenn wir es wirklich wüssten. 그 작업은 절대 그건 한 달 만에 안 되는 거잖아요. Und so eine Arbeit kann niemals in einem Monat geleistet werden. 예, 오늘 내가 많은 거는 못해도 한 장은 정리한다. Heute kann ich zwar nicht alles schaffen, aber ein Kapitel werde ich mir erlernen. 성경을 여러분 그 묵상하고 공부하는 좋은 방법 중 하나가 읽는 거 뭐 여러 장 읽더라도 Ich gebe einen Tipp. Wenn Sie Bibel studieren und lesen möchten, es ist zwar wichtig, auch viele Kapitel sich zu lesen, ja, 한 장을 하루에 정리하는 게 되게 좋아요. aber ein Kapitel pro Tag richtig zu erlernen und einzusortieren. 몇 장이요? Wie viel Kapitel? 한 장. Ein Kapitel. 그건 할 수 있거든요. Das können Sie bestimmt schaffen. 그래서 성경을 한 장을 딱 읽고요. 한 문장으로 딱 요약하는 거. 이거는 그러니까 뭐 정답 없어요. 그러니까 이거는 무엇이다 이렇게 딱 이제 나만의 단어나 이런 거 해놓으면은요. 그거를 이제 이게 성경 전체를 한 3, 4년 걸리는 거예요. 그러니까. Das heißt, wenn Sie ein Kapitel gelesen haben pro Tag, fassen Sie mal dieses Kapitel in einem Satz zusammen oder in einem Stichwort vielleicht. Ja. Wenn Sie das 3 Jahre lang machen, kennen Sie ungefähr die ganzen Inhalte der Bibel. 자, 그렇게 성경을 한 5, 6년을 보면은요. 이제 굉장히 탄탄해져요. Und wenn Sie so die Bibel 5, 6 Jahre lang durchlesen, werden Sie sehr, sehr stark und stabil. 예, 그래서 이제 그런 평소에 성경 보고 또 이제 내가 중요한 일 급하진 않은데 꼭 해야 되는 그런 일들을 뭔지를 각자 한번 생각을 해보죠. 요거를 잘 관리해야 됩니다. Und deswegen muss jeder für sich jetzt mal diese Frage beantworten in diesem Bereich. Ja? Was ist für mich so wichtig und noch nicht dringend, aber was ich auf jeden Fall meistern sollte. 예, 그리고 이제 중요하지 않고 급하지 않은 요거는 이제 말 그대로 딜리트 요걸 잘 딜리트하는 사람의 시간이 남아요. Und derjenige, der auch die Dinge, die nicht wichtig sind, auch nicht dringend sind, diese Sachen gut löscht, kann gut sein in Zeitmanagement. 예, 시간 관리하면 또 유명한 또 예가 있는데 뭐 아실 거예요. Wegen Zeitmanagement gibt es eine berühmte Geschichte, kennen Sie bestimmt? 이거 들어보셨죠, 이거? Kennen Sie das? 예, 여기 이제 유리병이 모든 사람이 다 똑같아요. 다 24시간 다 똑같아요. Ja, dieses Glas ist wie 24 Stunden eines Menschen. Jeder hat die gleichen Anzahlen der Stunden. 그러니까 여기 있는 얘네 뭐 샌드, 페블, 그 자갈, 돌, 모래 이런 것도 이제 넣는데 어떻게 해야 다 넣을 수 있느냐? Wir haben hier einmal Sand und einmal Kieselsteine und große Steine und wie packen wir sie hier alle rein? 예, 대표적인 바위, 록이라는 것이 사실 요겁니다. Rock 급하지 ist 않은데 중요한 거. gerade das hier zum Beispiel nicht dringend, aber wichtig. 예, 그리고 여기 샌드, 요거는 뭐냐면 중요하지 않고 급하지 않은 거. Und Sand ist das hier nicht wichtig und nicht dringend. 예, 그러니까 급한 거는요 누가 보더라도 급하기 때문에 이거는 별로 사실 관리가 잘 안 되는 거예요. Hier ganz links, die dringend sind, die kommen sowieso auf mich zu, deswegen kann ich da kaum irgendwie von meiner Zeitverwaltung sprechen. 네, 급하지 않은 거는 당장에 나한테 피해를 안 주니까 사람들이 관리를 잘 할 생각을 안 해요. Aber Dinge, die nicht dringend sind, das betrifft mich nicht jetzt. Und deswegen kommen Sie gar nicht auf die Idee, Ihre Zeit deswegen zu verwalten. 예, 근데 모래를 먼저 잔뜩 넣어놓으면은 나중에 큰 것이 들어갈 자리가 없어요. Wenn ich aber den Sand zuerst fülle, dann gibt es gar keinen Platz mehr für die großen Steine später. 예, 이거는 24시간을 넘어갔죠?
Ja, über 24 Stunden hinaus jetzt, oder? 그러니까 이 큰 돌들은 사실 못하게 되는 일들이에요. Und das sind diese großen Steine, die ich am Ende des Tages nicht meistern konnte. 그러니까 쓸데없는 일만 잔뜩 한 거죠. Warum? Unnötige Dinge zuerst gefüllt. Ne? 예, 그런데 먼저 큰 거를 넣고 그 다음엔 자갈을 넣고 그 다음에 모래를 넣으면 다 들어가요. Wenn ich aber die großen Steine zuerst, die wichtigen Prios zuerst, danach die Kieselsteine und danach die unnötigen Kerne, wieder Sand, dann klappt das. 분명히 나도 쉴 시간 다 쉬었거든요. 할 거 다 했는데 중요한 것도 다 해놨어요. Komisch, ich habe heute auch meine Pausen eingelegt, aber ich habe die wichtigsten Dinge gemeistert. 심지어 여기다 물까지 불 수 있습니다. Man kann sogar da Wasser reinkippen, 그럼 꽉 차겠죠. dann wird das voll. 예. 그래서 이제 별로 중요하지 않은 일을 잘 이제 처리를 좀 구별을 시켜야 됩니다. Deswegen die unnötigen, die überflüssigen Dinge, die muss ich also gut abschneiden. 네, 고린도전서 3장 1. Korinther Kapitel 3, 여기 잘 나오죠? steht das auch geschrieben. 고린도전서 3장 1. Korinther Kapitel 3, 10절부터 Vers 10 14절 bis 14 15절까지. bis 15. 예, 고린도전서 3장 10절부터 15절까지를 Korinther, 1. Korinther 3, 10 bis 15. 쭉 보면 Da kann man sehen. 12절에 Vers 12. 만일 누구든지 금이나 은이나 보석이나 나무나 풀이나 짚으로 이 터 위에 세우면 Wenn aber jemand auf diesen Grund Gold, Silber, kostbare Steine, Holz, Heu, Stroh baut. 예, 금, 은, 보석이 있고 나무, 풀, 짚이 있죠. Es gibt einmal Gold, Silber, kostbare Steine und Holz, Heu und Stroh. 13절에 심판대 앞에서 Vers 우리가 13. 심판대 앞에 서는 날에 불이 확 지나가는데 Und wenn wir gerichtet werden, kommt das Feuer einmal hindurch 예, 공력 우리가 뭔가 해놓은 결과물에 불이 확 지나가는 거예요. auf das Werk. Also das, was wir bis jetzt errichtet haben, gebaut haben, darüber wird das Feuer einmal hindurchfahren. 13절에 그 불이 각 사람의 공력을 시험한다. 테스트한다 그랬죠. Und in Vers 13 steht ja geschrieben, weil alle durchs Feuer offenbart werden, geprobt werden. 불을 견디냐 못 견디느냐에 따라서 영혼이 남냐 없어지느냐죠. Ob ich also das Feuer bestehe oder nicht, überstehe oder nicht, wird mein Werk für ewig bleiben oder nicht. Ne? 예, 여기서 이제 나무나 풀이나 집 같은 것이 중요하지 않고 급하지 않은 일들이에요. Holz, Heu und Stroh, das sind so Dinge, die gar nicht mal so notwendig sind. 뭐 이런 재밌는 예가 있는데 Es gibt so ein lustiges Beispiel. 어떤 사람이 그 7년 동안 개미를 훈련시켜 가지고 춤을 추는 개미를 만들어 놨어요. Jemand hat eine Ameise trainiert und diese Ameise konnte deswegen tanzen. 예, 내가 큰 돈을 벌 수 있다 해서 고생해서 훈련을 시켜 놨는데 Und er hat sehr viel Geld investiert und deswegen diese Ameise trainiert. 방송국에 이제 방송하러 이제 개를 데리고 갔어요. Und er war auf dem Weg zum Fernsehsender. 근데 이제 식당에 배가 고파서 밥을 먹으러 왔는데 Und bevor er kurz da in die Sender reingeht, hat er Hunger, deswegen ist er kurz ins Restaurant gegangen 자랑을 하고 싶은 거예요. und er wollte damit angeben. 탁 열어놓고 춤을 딱 추게 만들었습니다. Und er hat die Kiste geöffnet und die Ameise tanzen lassen 종업원은 잠깐 와보라고. und hat dem Kellner gerufen, 야, 이 개미 보라고. schauen Sie mal auf meine Ameise. 어떻게 했을까요? Was hat der Kellner gemacht? 아, 죄송합니다. Tut mir leid. 7년 동안 했는데. 7 Jahre lang trainiert. 예, 그러니까 뭐 만든 예지만은, 그러니까 우리가 뭔가 많은 시간을 들여가지고 뭔가를 해놨는데 아무것도 아닐 수도 있는 거예요. Ja, und das war ein absurdes Beispiel, aber 7 Jahre lang an etwas gearbeitet, aber es kann wirklich nichts sein. 예, 그래서 우리가 시간을 어디다 투자해야 되냐면 여기 금, 은, 보석이죠. Also wofür sollten wir unsere Zeit investieren? Richtig, wie es hier steht, auch Silber, Gold und kostbare Steine. 자, 성경에서 금은 믿음이죠. Das Gold in der Bibel ist für den Glauben. 믿음으로 한 것들. Alles, was ich im Glauben getan habe. 환경은 어렵지만 하나님께 의지하고 한 것들이 있거든요. Klar, es waren Dinge schwer, aber ich habe es im Glauben an Gott getan. 내가 육신적으로는 싫어하는 사람이지만 믿음으로 사랑하고 이거 그 상이 된다 그랬거든요. Fleischlich gesehen habe ich keinen Gefallen an diesem Menschen, aber im Glauben habe ich trotzdem mit diesem Menschen Gemeinschaft und Gott freut sich ja daran. 예, 은은 성막 그 받침대가 은이기 때문에 예수님 피를 설명합니다. Und das Silber steht für die Schale in der Stiftshütte, es steht für das Blut Jesu Christi. 예, 그래서 복음과 관련된 일들. Also alles, was mit dem Evangelium zu tun hat. 예, 전도 집회 내가 뭐 전도할 용은 없어도 같이 참여하고 Auch beim Bibelseminar, wenn ich niemanden eingeladen habe, trotzdem zu kommen und teilzuhaben, 같이 기도하고 zusammen zu beten, 또 실제로 전도하고 in der Tat zu missionieren. 또 은혜 속하죠. Und das gehört alles zur
zum Silber. 예, 또 보석은 이제 예수님도 되고 성도도 될 수 있는데요. Kostbare Steine, das könnte Jesus betreffen oder auch die Heiligen hier betreffen. 예, 그 성도에게 한 것도 영원히 남습니다. Und alles, was ich für die Christen getan habe, bleibt ja übrig. 뭐 자세히 설명할 시간 없고 할 때 시간 관리는 좀 그런 식으로 좀 생각해 보면 될 것 같고요. Und also, das reicht erstmal zum Zeitmanagement. 자, 마지막으로 이제 질서에 대해 좀만 생각을 해보겠습니다. Und zum Schluss noch möchten wir kurz über die Ordnung 자, nachdenken. 고린도전서 14장. 1. Korinther 14. 고린도전서 14장 1. Korinther Kapitel 14, 33절. Vers 33. 같이 읽죠. Wollen wir zusammen lesen? 하나님은 ist nicht ein 어지러움의 Gott der 하나님이 Unordnung, 아니시오 오직 sondern des 화평의 Friedens. 하나님이시니라. 자, 어지러움은 질서가 없다는 뜻이고요. Unordnung steht ja hier. 예, 화평의 하나님, 질서의 하나님. 질서가 있는 곳엔 평화가 있죠. Aber Gott ist also Gott der Ordnung. Und wo es eine Ordnung gibt, gibt es Frieden. Ja? 사실 이게 우리 시대에 꼭 청년들이 알아야 될 개념 중 하나가 이 질서입니다. Und dieses Prinzip und dieses Konzept der Ordnung müssen Sie vor allem in unserer Jugendzeit kennen. 사실 제가 좀 어렸을 때 한 30년 전까지만 해도 좀 세상에 질서라는 개념이 꽤 잡혀 있었어요. Als ich noch klein war, noch vor 30 Jahren, war gewisse Ordnung in der Welt zu sehen. 여러분 마귀가요. 최선을 다해서 무너뜨리려고 한 것 중 하나가 질서입니다. Wissen Sie, woran Satan am meisten sabotieren will und zerstören will? Ordnung. 그러니까 세상이 지금 이렇게 되어져 가는 거를 보면 아 마귀가 이 질서를 깨려고 정말 노력을 많이 하는구나. Schauen Sie mal, wie die Welt zurzeit verläuft. Da merken Sie, der Satan versucht wirklich die Ordnung dieser Welt zu beseitigen. 왜냐하면요 이 질서 개념이 딱 무너지잖아요. Wenn dieses Konzept der Ordnung einmal kollabiert, 그러면은 사실 신앙생활이 이해가 안 돼요. dann versteht man das Glaubensleben nicht mehr, wissen Sie? 예. 그래서 예를 들면은 Zum Beispiel. 하나님이 내 위에 계시고 하나님은 창조주고 난 피조물이잖아요. Gott ist ja mein Schöpfer. Gott ist über mir und ich bin unter ihm. 근데 그것이 이해가 안 되면 Und wenn dieses Konzept nicht verstanden wird, 하나님이 뭔데 나를 지옥을 보내냐, 왜 ist 왜 Gott? 나한테 이런 걸 시키냐, dass er mir sagt, dass ich in 신앙생활이 Hölle gehen 이해가 안 soll. 돼요. Warum soll ich das und das für ihn tun? Ich verstehe das Glaubensleben nicht. 예, 그래서 과거 크리스찬들은요 복잡한 어떤 뭐 논리나 설명이나 지식이 없어도 신앙생활 잘했거든요. Zum Beispiel die Christen in den früheren Zeiten. Man hat nicht vieles beigebracht, aber sie haben trotzdem gut ihr Glaubensleben geführt. 그 이유 중 하나가 질서에 대한 개념이에요. Warum? Weil sie die Ordnung gut verstanden haben. 왜냐하면 과거에는 왕이 살던 시대니까 Warum? In den früheren Jahren gab es einen König. 하나님 왕보다 높잖아요. Und Gott ist ja höher als der König. 그러니까 이제 하나님 하면 개념이 딱 잡히는 거예요. 얼마나 높은 분인지. Und deswegen das Konzept, Gott zu verstehen, war sofort verstanden. Er ist also über mir und so hoch überlegen. 근데 뭐 우리 시대는 뭐 왕이든 뭐 아니면 뭐 영국도 왕 막 함부로 얘기하더라고요. 그리고 뭐 대통령이든 막 대충 얘기하잖아요. Aber heutzutage, sei es über einen König in Großbritannien, haben wir einen König, aber ich habe gesehen, dass Menschen über ihn schlecht reden. 그러니까 Ja, auch über Präsidenten zum Beispiel heutzutage, oder? 집에 부모도 우습게 생각하고 선생님도 우습게 생각하는 거예요. Man nimmt auch die Lehrer in der Schule auf die leichten Schulter, die Eltern zu Hause auch. 성경에 예수님께서 마태복음 8장에 백부장 나오죠. Sie wissen ja, in Matthäus kommt ja ein Hauptmann vor, 자, 크게 칭찬하셨어요. Kapitel 8, und Jesus hat ihn richtig groß gelobt. 심히 기이히 여겨 이르시되 Und er verwunderte sich sogar über seinen großen Glauben. 내가 이만한 믿음을 만나본 적이 없다. Ich habe noch nie so einen großen Glauben in Israel gesehen. 무슨 믿음일까요? Was für ein Glaube? 질서에 대한 믿음. Richtig, dass er die Ordnung kannte. 왜냐면 이 백부장이 뭐라 그랬냐면 Wissen Sie, was der Hauptmann gesagt hat, nämlich? 나도 어떤 사람 수하에 있는 사람이다. 밑에 있는 사람이다. Ich bin auch unter jemanden untergeordnet. 내가 가라면 가고 오라면 옵니다. Wenn ich sage, geh hin, gehen Sie hin und Sie kommen zu mir. 나 질서 아는 사람입니다. Ich kenne meine Ordnung. 주님같이 높으신 분 굳이 안 오셔도 말씀해 주시면 낫습니다. Und Jesus, du bist so hoch überlegen, nur wenn du sprichst, Der wird mein Knabe hier gesund werden. 그러니까 질서와 권위를 딱 인정을 했기 때문에 칭찬을 받은 거예요. Also weil er die Autorität und auch die Ordnung anerkannt hatte, wurde er deswegen gelobt. 예, 이게 성경에도 질서가 있는데요. Auch in der Bibel gibt es Ordnungen. 골로새서 Zum Beispiel Kolosser, 3장입니다. Kapitel 3, 18절. Kolosser Kapitel 3, 18. 자, 질서가 없다면은 이런 말씀이 있으면 안 돼요. Wenn es keine Ordnung gäbe, dürfen solche Verse ja nicht existieren. 3장 18절. 3, 18. 아내들아 남편에게 복종하라. Ihr Frauen, ordnet euch euren Männern unter. 이는 주 안에서 Wie 마땅하니라. sie es gebührt im Herrn. 여기 20절에 Vers 20. 자녀들아 Ihr Kinder, 모든 일에 seid 부모에게 gehorsam euren 순종하라. Eltern in allem. 또 Und 22절에 Vers 22. 종들아 Knechte, 모든 일에 gehorcht 육신의 euren 성전들에게 leiblichen 순종하라. Wie in allen Dingen. 예. 그러니까 Das heißt, 이제
질서 순서상으로 남편은 아내 위에 있고 부모는 자녀 위에 있고 상전은 종들 위에 있는 거예요. Also von der Ordnung gesprochen, der Ehemann ist über der Ehefrau und die Eltern sind über die Kinder und auch der Hausherr ist über die Knechte. 왜냐하면 그 하나님이 높으시다는 거를 눈에 보이는 인간 세계 속에서 실제로 이렇게 경험하도록 만들어놔야 아 질서라는 게 있고 하나님은 나보다 일단은 무조건 높구나 그걸 인식할 수 있잖아요. Denn Gott ist ja erstmal abstrakt, aber er hat in unserem menschlichen System auch gewisse Ordnung geschaffen. Zum Beispiel meine Eltern sind höher als ich und mein Herr ist höher als ich. Und nur wenn ich in diesem sichtbaren System das erlernen kann, kann ich auch dem unsichtbaren Gott gehorchen. 자, 신앙생활이 뭐죠? Was ist das Glaubensleben? 내가 하고 싶을 때 하고 안 하고 싶을 때 안 한다. 그건 신앙생활이 아니죠. Nach meiner Laune, wenn ich Lust habe, lebe ich danach. Wenn ich keine Lust habe, lebe ich nicht danach. 그건 합의죠, 합의, 취미. Dann ist es mein Hobby. 신앙생활은 섬기는 거잖아요. Aber Gottes Glaubensleben ist ja kein Hobby. 신앙생활은 순종하는 거죠. Glaubensleben bedeutet zu gehorchen. 그러니까 섬기고 순종하는 거를 배우려면은 질서가 필요한 거예요. Das heißt, wenn ich dienen möchte, gehorchen möchte, dann muss ich die Ordnung lernen. 내가 아래라는 걸 알아야 섬기게 되고 Erst wenn ich weiß, dass ich untergeordnet bin, dann werde ich gehorchen können. 또 내가 아래라는 걸 알아야 순종하거든요. Erst wenn ich weiß, dass ich unten bin, werde ich gehorsam sein. 그러니까 질서가 깨지면요. 내가 왜 섬겨? 내가 왜 순종해? 왜 강요해? 뭐 이렇게 되는 거예요. Aber wenn diese Ordnung nicht verstanden wird und gebrochen wird, denkt man sich, warum sollte ich das tun? Wer ist denn Gott, dass ich das tun soll und ihm gehorchen soll und so weiter. 세상에서 최초로 질서를 깬 자가 누구죠? Wer ist der allererste, der diese Ordnung gebrochen hat? 마귀죠. Der Teufel. 이사야 14장. Jesaja 14. 이사야 14장. Jesaja Kapitel 14. (13절) (14절) Vers 13, 14. 내가 내 마음에 Doch hattest du in 이르기를 deinem 내가 Herzen 하늘에 vorgenommen, 올라 ich will zum 하나님의 Himmel 뭇별 위에 나의 emporsteigen 보좌를 und meinen 높이리라. Thron über die 내가 Sterne 북극 Gottes 지폐의 erhöhen 산 위에 und mich niederreißen 좌정하리라. auf den Versammlungsbergen 14절. äußersten Norden. Vers 14. 있죠? Zusammen. 가장 Ich will 높은 구름에 올라 emporfahren auf 지극히 높은 Wolkenhöhen, 자와 dem 비기라 Allerhöchsten 하도다. mich gleich machen. 그러니까 피조물이 최초로 하나님과 같은 동등한 위치, 같은 위치로 올라가려고 한 자가 마귀예요. Obwohl es eine Schöpfung ist, zum ersten Mal in der Geschichte wollte eine Schöpfung so gleichgestellt werden wie der Schöpfer. 그러니까 마귀가 된 게요. 뭐 다른 특별한 잘못을 한 게 아니라 교만 하나. Warum ist der Teufel zum Teufel geworden? Nicht, weil der Teufel etwas Schlimmes verbrochen hat, sondern eins, weil der Teufel arrogant wurde. 자, 평등사상. Das ist diese Idee der Gleichheit. 유럽이 참 신앙생활이 어려운 게 평등사상이 딱 들어와 있어 머릿속에. Der Grund, warum in Europa so schwierig ist, sein Glaubensleben zu führen, ist, weil diese Idee der Gleichheit seine Wohnung gefunden hat. 뭐 물론 이제 당연히 같이 권리 면에서는 당연히 같습니다. 남자 여자가. Klar, Gleichberechtigung, das ist auf jeden Fall eine klare Sache. 근데 이제 질서는 분명히 다른데. Ja, aber Ordnung ist ein anderes Konzept. 가정에서도 남편이나 아내나 뭐 똑같다. Aber wenn man sagt, auch in der Familie, die Rolle des Mannes und der Frau ist gleich. 그게 조금 확장되니까 부모나 내나 똑같다. Das heißt, wenn man ein bisschen weiter expandiert, Eltern, Kinder, gleich. 좀 더 확장되니까 이제 뭐 권세자나 나나 똑같다. Und weiter expandierend, ja, ob jemand in der Regierung sitzt oder ich, wir sind alle gleich. 더 확장되니까 이제 하나님이나 내나 같다 이렇게 Wenn 되고요. man weitergeht, kann man sogar sagen, ja, Gott oder ich, wir sind doch gleich. 그래서 이 마귀가 주로 역사하는 곳에 있는 일이요. 질서를 깨는 일이 주로 있어요. Das heißt, wo der Satan wirkt, müssen sie merken, die Ordnung wird gebrochen. 그래서 교회에서도 만약에 어떤 문제가 시끄러워지고 질서가 깨진다 그러면 그 마귀가 역사를 한 거예요. Zum Beispiel auch, wenn in der Gemeinde wegen der Ordnung ein Problem entstanden ist, dann hat der Satan auf jeden Fall seinen Finger drin gehabt. 마귀가 하와한테 그랬죠. 이거 먹으면 하나님처럼 된다. Denn 평등사상이에요. Eva hat ja gesagt zu Eva, wenn du das isst, wirst du so werden wie Gott. Ah, ja. Also diese Idee der Gleichheit. 아내한테도 야, 너 왜 바보같이 그러고 있어? 너도 남편 같이 되는 거야. 그러면 그 딱 마귀가 역사하는 거예요. Der Satan flüstert zu der Ehefrau, hey, warum lass du dich so runterkriegen? Du bist genauso wie dein Ehemann. Und dann erhebt sich die Ehefrau über dem Ehemann und dann hat der Satan wieder gewonnen. 자식도 부추겨가지고 뭐 부모가 해준 게 뭐 있냐? 부모 맘먹는 거예요. Ja, und der Satan flüstert und sagt, hey, du Kind, was haben schon deine Eltern für dich getan? Ja? Und dann erhebt sich das Kind gegen die Eltern und dann hat der Satan wieder 자, gewonnen. 이게 다 마귀한테 속는 겁니다. Und da wird man also von Satan betrogen bei solchen Fällen. 우리 가정에서도요, 뭐 교회에서도 어디서도 우리 뭐 그 사람의 어떤 인격이 훌륭해가지고 순종하는 건 아니에요. Auch in der Gemeinde. Wir gehorchen nicht einigen Personen, weil sie so
gute Persönlichkeiten besitzen. 사장님한테 직원이 순종하는 이유가 뭐 사장님이 인격이 훌륭해서 순종하는 건 아니잖아요. Oder bin ich auf meiner Arbeit zum Beispiel auch meinem Chef unterordnend, weil der so eine schöne Persönlichkeit hat? 그럼 왜 순종하죠? Nein. Warum gehorche ich ihm? 사장이니까. Weil er mein Chef ist. 부모님이 뭐 꼭 나한테 잘해주고 뭐 인격적으로 훌륭해서가 아니고 부모니까 순종하는 거예요. Nur weil meine Eltern so schön zu mir sind und so lieb zu mir sind, nur deswegen sollte ich ihnen gehorchen? Nein, weil sie meine Eltern sind, sollte ich ihnen gehorchen. 네. 그래서 이제 이런 말씀이 이해가 되는 건데 창세기 9장 Und deswegen kann man vielleicht so ein Vers deswegen so verstehen. 1. Mose Kapitel 9. 창세기 9장 1. Mose Kapitel 9. 20절 Vers 20. 질서를 이해 못하는 분은 이런 말씀이 이해가 안 돼요. Wer die Ordnung nicht versteht, kann bestimmt dieses Beispiel auch gar nicht verstehen. 자, 노아가 농업을 시작하여 포도나무를 심었더니 Noah aber wurde nun ein Landmann und legte einen Weinberg an. 포도주를 마시고 취하여 그 장막에서 벌거벗은지라. Und als er den Wein trank, wurde er betrunken und entblößte sich in seinem Zelt. 분명히 노아가 잘못했죠. Noahs Schuld, oder? 그런데 Aber, 22절에 Vers 22, 가나안의 아비 함이 그 Ham, 아비의 der Vater 하체를 보고 Kanaans, sah 밖으로 die 나가서 Blöße 두 des 형제에게 Vaters 고하매 und erzählte es seinen beiden Brüdern draußen. 셈과 야벳이 옷을 셈, 취하여 야벳, 자기들의 어깨에 베고 뒷걸음쳐 legten mit dem Gewand 들어가서 auf ihre Schultern 아비의 und gingen 하체를 rücklings 덮었으며 und deckten 그들이 die Blöße 얼굴을 ihres Vaters 돌이키고 zu 그 und 아비의 wandten 하체를 ihre 보지 Angesicht Vaters ab, 아니하였더라. damit die Blöße ihres Vaters nicht sehen. 셈함 야벳이 있는데 Sem, Ham, Japhet gibt's hier. 셈과 야벳은 아버지의 부끄러움을 드러내지 않았죠. Sem und Japhet haben die Blöße ihres Vaters nicht gezeigt, 옷을 이렇게 어깨에 베고 이제 뒤로 이렇게 뒷걸음질 쳐서 이렇게 딱 덮어놓고 나온 거죠. sondern gingen 존중하는 rücklings 거죠. und deckten diese Blöße zu. Sie haben den Vater respektiert. 근데 함은 그러지 않았죠. Aber Ham hat das nicht getan. 야, 우리 아버지가 뭐 이렇게 저렇게 했다 막 떠벌리고 다닌 거예요. Er hat davon verplappert. Ja, mein Vater hat dies und das getan. Ja? 24절. Vers 24. 노아가 술이 끼어 그 Als 작은 Noah von 아들이 dem Wein 자기의 erwachte, erfuhr 행한 일을 er, 알고 was ihm sein jüngster Sohn getan 이에 hatte. 가로되 Und er sagte, 가나안은 저주를 받아 그 verflucht sei 형제의 Kanaan. 종이 되기를 ein 원하노라. Knecht der Knechte sei er seinen Brüdern. 그러니까 이 질서가 이해가 안 되면 이런 말씀이 이해가 안 돼요. Wenn man die Ordnung nicht versteht, kann man diese Verse nicht verstehen. 아니, 노아가 자기가 잘못해놓고 왜 저주는 가나안이 받아요? Noah hat doch hier den Fehler begangen. Warum sollte Kanaan hier verflucht werden? 이게 가나안은 함의 아들이고 함은 노아의 아들이잖아요. Richtig, Kanaan ist ja der Sohn Hams und Ham ist ja der Sohn Noahs. 네, 사실 가나안과 함은 노아 때문에 받은 은혜가 많거든요. Kanaan und Ham haben ganz viel Segen bekommen durch Noah. 그래서 이제 물론 노아도 잘못했지만 죄의 경중을 이렇게 달면은 가나안의 죄가 훨씬 큰 거예요. Klar hat Noah auch Fehler begangen, aber wenn man sie beide auf die Waage legt, dann ist die Sünde des Kanaans viel gewichtiger. 교회에서도 예를 들면 어떤 그 임원들이 뭐 실수한 것이 있을 수 있거든요. In der Gemeinde kann es auch passieren, dass zum Beispiel einige Vorstände einen Fehler begangen haben. 근데 그것을 이제 기도해주고 덮어주지 않고 그걸 이제 오히려 막 크게 문제를 삼고 막 다툰다. 그러면 물론 임원이 잘못한 것도 있지만 그 다투는 죄는 더 큰 거예요. Aber wenn ich zum Beispiel diese Fehler nicht bedecke, sondern öffentlich irgendwie verhöhne und sage, warum ist das so und dann habe ich, obwohl sie über mir sind, weil ich sie öffentlich so kritisiert habe, könnte diese Sünde viel überwiegender sein. 예. 교회 어른들이 그런 얘기 하시더라고요. Ich habe auch gesehen, dass die Älteren in der Gemeinde Folgendes gesagt haben. 예, 집에 이제 며느리를 삼을 때도요. Wenn du eine Ehefrau zum Beispiel nach Hause bringst, 며느리가 부족한 것이 많더라도 참 이렇게 어른 알아볼 줄 알고 어른 존중하고 싹싹하고 위아래 잘하고 하면은요 부족한 게 많아도 다 덮이는데 우리 며느리 최고라고 만듭니다. und selbst wenn sie so mangelhaft ist, erstens am Anfang, aber wenn sie die Älteren respektiert, dann sagt man, ja, es wird schon alles gut gehen, sie wird schon alles erlernen. 근데 며느리 들어왔는데 뭐 재능이 많아요. 뭐 이것저것 잘하는 게 많고 돈도 잘 벌고 뭐 공부도 많이 했는데 문제는 막 대드네요. Aber sagen wir mal, die Ehefrau ist andersrum zum Beispiel sehr erfolgreich, hat sehr viel Geld, hat eine gute Karriere, ist aber ja, Älteren gegenüber sehr frech. 그럼 무슨 얘기가 나오냐? 아, 우리 집안 망했구나. Dann würden die Älteren sagen, es ist der Untergang unserer Familie. 예, 그래서 이게 뭐가 더 무거운지를 생각을 해야 됩니다. Also, wir müssen darüber nachdenken, was ist viel wichtiger 예. und gewichtiger. Ja? 그래서 신하가 볼 때 왕이 마음에 안 들 수도 있잖아요. Zum Beispiel in Augen des Königs könnte der Leibeigene nicht toll sein. 그럼 뭐라고 얘기해야 됩니까? Was sagt dann der König? 왕이시여 고정하옵시옵소서 이러면 돼요. Also andersrum. Dann sagt der Leibeigene zum König, Eure Majestät, ja, denkt doch mal über eure Entscheidung nach. 예, 한 번만 더 생각해 주시죠. 이러면 되거든요. Ja? Der Leibeigene sollte sagen, Eure Majestät, denken Sie doch mal über 근데 Ihre 만약에, Entscheidung nach. 만약에
왕이 뭐 그따위 일을 하냐 하면 바로 목 날아가는 거예요. Aber wenn der Leibeigene sagt, König, was bist du, dass du für eine Entscheidung so triffst, dann wird er sofort geköpft. Ne? 대표적으로 요압이 그래, 요압이. Joab war nämlich so. 성경에 요압 나오죠. Kennen Sie Joab aus der Bibel? 굉장한 장수입니다. Er war ein richtiger Held. 뭐 요압 보면은 거의 뭐 무협지 보는 것 같아. 소설 보는 것 같아요. 다 이겨요 Und 전쟁마다. wenn Sie Joabs Geschichte lesen in der Bibel, er ist wie irgendwie ein Roman. Er gewinnt alles. 이 사람의 이 요압 이름이요 사무엘하 3장부터 마지막 장까지 나와요. Sein Name kommt von 2. Samuel Kapitel 3 bis zum Ende vor. 예. 그런데 Aber, 이 사람의 이름이 사무엘하 23장 그 명예전당이죠. 다윗의 용사들 그 이름이 안 나와요. aber sein Name kommt nicht in 2. Samuel Kapitel 23 vor, seine Liste aller seiner Helden. 예. 심지어 요압의 병기 든 자, 요압의 뭐랄까요 부관, 그러니까 창 들고 다니는 그런 뭐라 그러죠? 조수, 그런 이제 아무튼 도와주는 그런 비서의 이름은 나와요. Joabs Assistent, sagen wir mal, ja, sein Leibeigener, der sogar sein Speerhalter war. Sein Name kommt vor. 예. 왜 요압의 이 그렇게 영광스럽지 못했냐면 사무엘하 3장 보실까요? Wissen Sie, warum Joab aber nicht davor kommt? Schauen Sie mal, 2. Samuel. 사무엘하 2. Samuel, 3장. Kapitel 3. 요압이요. 이 왕한테 하는 얘기 보면은 아주 무서워요. Was Joab da zum König spricht, ist ganz schön erschreckend. 3장 24절. Vers 24. 요압이 왕에게 나아가 가로되 어찌하심이니까 아브넬이 왕에게 나왔거늘 어찌하여 저를 보내어 잘 가게 하셨나이까. Da ging Joab zum König hinein und sprach, was hast du getan? Siehe, Abner ist zu dir gekommen, warum hast du ihn ziehen lassen, 예. dass er gehen kann? 그러니까 요압 생각에는 아브넬이 죽어야 될 사람인데 다윗이 안 죽이고 그냥 보냈거든요. In Joabs Augen sollte Abner sterben, aber der König hat ihn ziehen lassen. 한마디로 이게 한국어가 좀 이렇게 좋게 번역을 해놨죠. 영어 보면요, What have you done? 뭐 하신 겁니까? 이거예요, 사실. Ja, auf Koreanisch ist zwar nett übersetzt worden, aber im Englischen what have you done? Also im Deutschen ja auch ganz schön frech, was hast du getan? 예, 사실 이제 요압이 다윗이랑 친척 관계거든요. Joab ist eigentlich ein Verwandter von David. 그러니까 자기 능력이나 이런 거 믿고요, 이제 질서를 넘어간 거예요. Also er glaubte an diese Verbindung und hat Grenzen überschritten, ne? Also die Ordnung missachtet. 결국 이 아브넬을 쫓아가서 자기가 딱 죽입니다. Und dieser Joab geht hin und tötet den Abner. 그 소식을 듣고 39절에 Und dann, als David das hörte, Vers 39, 다윗이 이렇게 탄식하죠. er hat so geseufzt, der David, 내가 기름 부음 Ich bin aber 받은 heute 왕이 schwach, 되었으나 obwohl zum König 오늘날 gesalbt bin. 약하여져서 und 수로야 die 하는 이 Männer, die 사람을 Söhne 제어하기가 Zeruja, 너무 sind mir 어렵다. zu hart. 그러니까 요압은요 별명이 제어하기 어려운 사람이란 별명이 남아요. Und deswegen, Joab hat einen Spitznamen, dieser Mann ist mir zu hart. 예, 그래서 교회 안에도 누가 쓰임 받냐면 뭐 유능한 사람이 아니라요. Wissen Sie, wer in der Gemeinde genutzt wird? Nicht jemand, der so kompetent ist, 질서에 딱 순종하는 사람. sondern der Ordnung unterwürfig sein kann. 예, 우리 교회도요. 진짜 그 한국같이 큰 교회들은 정말 세상적으로 잘 나가는 분들 In 많거든요. unserer Gemeinde in Südkorea, wissen Sie, es gibt so Männer, die sind so richtig berühmt in der Welt. 대기업의 임원도 있고 고위 공무원도 계셔요. Es gibt so irgendwelche CEOs, CFOs in einer großen Firma. 예, 그런데 교회에서요 전혀 그분들이 세상에서 유명한 분인지 티가 안 나요. Aber in der Gemeinde kann man gar nicht irgendwie sehen, dass sie so berühmt sind in der Welt. 아무리 자기가 세상에서는 높고 나이도 많을지라도 내가 예를 들어 구역장인데 봉사장 계시면 다 봉사장한테도 순종하거든요. 질서를 알아요. Zum Beispiel in der Gesellschaft habe ich eine sehr hohe Position. Wenn ich aber in der Gemeinde ein Bezirksleiter bin, dann bin ich richtig unterwürfig vor einem Vatervorstand zum Beispiel. Und solche Ordnungen gibt es in der Gemeinde. 그래서 고린도전서 11장에도 Deswegen 1. Korinther Kapitel 11 auch steht geschrieben. 3절에 1. Korinther Kapitel 11 Vers 3. 주님이 이렇게 헷갈리지 않게 딱 질서를 정해 주셨습니다. Damit es nicht so unklar ist, hat Jesus hat eine klare Ordnung gesetzt. 고린도전서 11장 3절에 1. Korinther 11 3. 각 남자의 Ich will aber, 머리는 dass ihr 그리스도요. wisst, dass Christus 여자의 das Haupt 머리는 jedes Mannes 남자요. ist, der 그리스도의 Mann aber das 머리는 Haupt der Frau, 하나님이시라. Gott aber das Haupt des Christus. 예, 그러니까 그 손의 역할이 있고 발의 역할이 있는 거예요. 자기 역할이 다른 겁니다. Es gibt nämlich eine Rolle der Hand, die Rolle des Kopfes, also es sind nur andere Rollen, ja? 예, 여기 바로 앞에 로마서가 있죠? Davor steht ja auch Römer, 로마서 16장 Römer 16, 3절 3. Römer 16, 3. 예, 로마서 16장 3절
Römer 16,3. 너희가 그리스도 Grüßt 예수 안에서 Priscilla 나의 und 동역자들인 Aquila, 브리스가와 아굴라에게 Mitarbeiter 문안하라. des Jesus. 여기 Christus Jesus. 부부입니다. 둘이가. Hier diese zwei sind ein Ehepaar. 누가 자매죠? Wer ist die Schwester? 브리스가가 자매입니다. Priscilla ist die Schwester. 네, 이름이 여자 같잖아요. 브리스가, Ja, ist ja 아굴라. 재밌네요. Priscilla hört sich ja schon feminin an, oder? 네. 근데 여기 자매가 신앙생활도 잘했어요. Aber die Schwester war besser im Glaubensleben. 그러니까 이름이 먼저 나오잖아요. Deswegen kommt ihr Name zuerst vor. 그런데 여기 아바? 고린도전서 16장 보세요. Aber schauen Sie mal 1. Korinther 16 an. 고린도전서 16장. 1. Korinther Kapitel 16. 여기 순서가 바뀌어요. Hier ist die Reihenfolge anders. 19절 Vers 19. 같이 읽어볼까요? zusammen. 고린도전서 16장 19절. Kapitel 16, Vers 19 zusammen. Es grüßen 아시아의 euch die 교회들이 Gemeinden 너에게 in der Provinz 문안하고 Asia. Es 아굴라와 grüßen euch 브리스가와 vielmals im 및 Herrn 그 집에 Aquila 있는 und 교회가 Priscilla 주 안에서 samt der Gemeinde in 너에게 ihrem 간절히 문안하고. Haus. 여기는 아굴라가 먼저 나오죠. Hier kommt Aquila zuerst vor, 왜냐하면 지금 Warum? 교회 얘기를 하고 있거든요. weil es spricht man über die Gemeinde gerade. 아굴라와 브리스가와 및 그 집에 있는 교회. Aquila, Priscilla samt der Gemeinde in ihrem Haus. 그러니까 신앙적으로는 브리스길라가 더 훌륭하지만 교회에서는 그래도 아굴라가 먼저인 거예요. Glaubensaspekt gesehen ist Priscilla viel besser, aber wenn man über die Ordnung der Gemeinde spricht, muss Aquila zuerst hervorgerufen werden. 가정에서도 질서가 있고요. Das heißt, in der Familie gibt es Ordnungen, 교회 안에서도 질서가 in der 있는데요. Gemeinde gibt es auch Ordnungen. 일단 첫 번째가 이제 하나님의 목회자는 하나님이 세우신 사람이 맞아요. Zuerst, der Pastor ist von Gott auf jeden Fall ernannt worden. 고린도전에 있죠. 14장. Weil das steht in 1. Korinther Kapitel 14 vor. 12장입니다. Kapitel 12. 고린도전서 12장 1. Korinther Kapitel 12, 28절. 28. 하나님이 교회 중에 며칠 Und Gott hat in der 세우셨으니 Gemeinde etliche 첫째는 eingesetzt, 사도요, als 둘째는 Apostel, zweitens 선지자요, Propheten, 셋째는 drittens 교사요. als Lehrer. 자, 이렇게 하나님이 세우신 직분이 사도, 선지자, 교사가 다 말씀 전하는 So, 사람들입니다. Gott hat hier eingesetzt, das sind so 3 Leute, die für das Wort eintreten, Apostel, Propheten, Lehrer. 예, 하나님이 세우셨는데 그것을 이제 무너뜨리면 하나님을 대항하는 거예요. Obwohl Gott die also in der Gemeinde eingesetzt hat, wenn man aber gegen sie auflehnt, dann lehnt man sich gegen Gott auf. 예를 들면 여러분 길거리에서 폭행 사건이 일어났는데 Sagen wir mal, auf der Straße gibt es eine Schlägerei. 그러니까 일반인, 보통 사람을 폭행한 거하고 Aber ob ich einen normalen Menschen zusammenschlage 경찰이나 군인을 폭행한 건 죄가 달라요. oder einen Polizisten oder einen Soldaten zusammenschlage, der Grad des Verbrechens ist anders, oder? 왜죠? 똑같은 Warum? 사람 폭행했는데 Ist doch der gleiche Mensch. 경찰이나 군인을 폭행한다는 건 국가 권력에 대항하는 거예요. Wenn ich einen Polizisten oder einen Soldaten zusammenschlage, dann lehne ich mich gegen die Regierung auf. 네, 그래서 이제 교회에서도 하나님이 세우신 어떤 목회자나 아니면은 뭐 임원이나 이런 분들하고 내가 문제가 생기고 막 그걸 막 이제 지적하는 거는 그거는 하나님의 세우신 그 질서를 도전하는 거예요. Das heißt, wenn ich auch in der Gemeinde von Gott eingesetzte Leute wie Pastor oder irgendwelche Vorstände gegen sie mich auflehne, dann möchte ich gegen Gott herausfordern. 대표적으로 이제 사무엘상 1장에 보면 한나가 나오는데요. Beispielgebend kommt Hannah vor in 1. Samuel Kapitel 1. 한나가 있었을 때 제사장이 엘리 제사장이죠. Und zu ihrer Zeit war der Hohepriester der Priester Eli, oder? 엘리 제사장이 문제가 많습니다. Und Eli, dieser Prophet, 이 Priester, Entschuldigung, hatte viele Probleme. 이 한나가 자녀가 없었어요 오랫동안. Hannah hatte lange Zeit keine Kinder. 예, 그래서 막 괴롭게 이제 성전에서 막 기도를 하는 거예요. Deswegen war sie am Leiden und betete im Tempel. 엘리가 그 모습을 보고 지적을 합니다. Und Eli hat das gesehen und deswegen hat sie kritisiert. 대낮부터 술이 취해가지고 저렇게 술 취해서 이 소리 내면 어떡하냐 딱 지적을 해요. Ja, am hellen Nachmittag ist diese Frau hier betrunken und ist die im Tempel, sagte er. 근데 한나 술 취한 거 아니었죠. Aber Hannah war ja nicht betrunken. 위로받아도 지금 시원찮을 판에 Ja? Geschweige denn, sie zu trösten, 오히려 위로를 받아야 되는 지금 뭐 지적을 당했잖아요. aber sie wurde eher kritisiert. 그리고 이제 설명을 합니다. 그게 아니고 이렇게 쭉 설명을 해요. Und sie erklärt, ja, sie sagt, nein, ich bin nicht so. 그때 엘리가 그러냐 뭐 그냥 이제 평안히 가라고. Und Eli sagte, ach, ist das so? Okay, dann geh in Frieden nach Hause. 한나는 네 그러고 그냥 갑니다. Und Hannah sagte, ja, und geht nach Hause. 근데 결국에 엘리는 목이 부러져 죽죠. Und später, Eli, sein Genick wurde gebrochen und er starb. 한나는 엄청난 축복을 받아요. Hannah hat einen unglaublich großen Segen bekommen. 자 여기서 이제 우리가 눈치를 채야 돼요. Das heißt, wir müssen den Raum gut lesen. 자, 한나는 엘리가 비록
참 문제가 많잖아요. 그렇게 분별력이 없잖아요. Hannah, ja, sie weiß vielleicht auch, aber Eli war ja sowas von sehr träge und hat kein Urteilsvermögen gehabt. 몸집도 크고 게으르고 Er 뭐 ist auch so ziemlich 자기한테 술 취했다고 지적하고. adipös gewesen und er beschuldigt mich, obwohl ich nichts falsch gemacht habe. 그런데 하나님이 세우신 제사장이니까 불평하진 않았어요. Aber weil er von Gott eingesetzter Priester war, hat sie sich nicht mit ihren Worten bei ihm beschwert. 예, 그런데 축복은 한나가 받아요. Wer wird aber gesegnet? Hannah am Ende. 그러니까 하나님이 자 보세요. 하나님이 질서를 왜 주셨을까요? Warum hat Gott wohl uns die Ordnung gegeben? 우리를 막 억압하려고 그게 아니에요. Um uns irgendwie zu unterdrücken? Nein. 질서를 주신 이유가 축복 주려는 거예요. Der hat uns Ordnung gegeben. Warum? Weil er sie segnen möchte. 자, 왜 부모에게 순종하라 그러죠? Warum sollen wir unseren Eltern gehorsam sein? 너희 부모에게 순종하라. 그리하면 너희가 잘 되리라. Gehorche, ehre deine Eltern, damit es dir gut geht. 교회 질서가 많죠. 막 Es gibt 직분들이 있습니다. in der Gemeinde auch viele Ordnungen, es gibt auch Vorstände. 나한테 복 주려고 하는 거예요. Warum? Gott möchte mich dadurch segnen. 예. 그래서 하나님이 세우신 질서에 순종하는 사람이 복을 받습니다. Wer also Gottes Ordnung unterwürfig ist, dieser Mensch wird gesegnet. 자, 회사에 상사가 있고 직원이 있어요. Es gibt in der Firma einen Vorgesetzten und auch den Arbeitnehmer. 여러분도 사장님이 아닌 이상은 다 위에 누가 있죠. Wenn Sie kein Arbeitgeber sind, dann haben Sie bestimmt jemanden über ihn, oder? 예. 그 상사에게 순종합니다. 성경대로 해야 되니까. Und ich bin meinem Arbeitgeber unterwürfig und gehorsam. 예, 종들아 상전에 순종하라 그랬잖아요. Ja, ihr Knechte, seid euren Herren gegenüber auch gehorsam, steht ja geschrieben. 심지어 베드로전서에는 까다로운 자에게도 그리하라. Und in 1. Petrus steht ja geschrieben, sogar den Verkehrten soll man gehorsam sein. 직장 생활 속에 제 마음을 많이 잡아줬던 말씀이에요. Und dieser Vers hat zu meiner Berufszeit mein Herz wirklich festgehalten. 예. 그러면은 상사는 기분 좋고 끝나요. 순종해 주니까 직원이. Mein Arbeitgeber wäre vielleicht dadurch gut gelaunt und das war's, weil weil ich immer ihm unterwürfig war. 근데 축복은 누가 받아요? Wer wird aber gesegnet? 직원이. Richtig, der Arbeitnehmer. 그러니까 이게 질서가요. 그러니까 이게 높은 위치에 있는 게 좋은 게 아니에요. 복 Deswegen- 받을 일이 별로 없어. Und deswegen in einer hohen Ordnung zu sein, ist nicht so schönes, weil sie dadurch wenig Segen bekommen. 주님도 그러죠. 주는 자가 받는 자보다 복되다. Richtig, Jesus sagt hier auch, geben ist glückseliger als nehmen. 제가 제일 불리한 위치에 있습니다. 교회에서. Also ich bin in der Gemeinde eigentlich in einer unfairen Position. 제가 여간 낮아지지 않으면 상받기 어려운 위치예요. Denn ich bin in einer Position, wenn ich mich nicht richtig runterschraube, kann ich kaum gesegnet werden wie ihr. 제 위에 우성호 목사님 계시면 감사하게 생각하고 Ich bin sehr 있습니다. dankbar, dass Pastor Song und U über mir steht. 왜 주셨냐? 저 Warum hat 복주려고. er mir ihn gegeben? Damit Gott mich segnen kann. 여러분 부모님 살아계시면요 복 주려고 아직 살아 계신 거예요. Leben ihre Eltern? Gut, weil Gott möchte sie dadurch segnen. 예, 그래서 고린도전서 16장도 보시죠. 1. Korinther Kapitel 16, 16장 1. Korinther Kapitel 16, 16절 Vers 16. 같이 읽겠습니다. Zusammen. 이 같은 Ordnet auch ihr 자들과 euch 또 solchen 함께 unter 일하며 und jedem, der 수고하는 모든 mitwirkt 자에게 und 복종하라. arbeitet. 그래서 꼭 이렇게 말씀 전하는 위치뿐만 아니라 Deswegen nicht nur in der Position, 교회에서 wo jemand 앞서 일하는 predigt, 분들이 계셔요. sondern sie haben bestimmt jemanden in der Gemeinde, der 이제 vorgesetzt ist vor uns. 여기 이 같은 자들, 그죠? 이 같은 자들 함께 일하며 수고하는 모든 자들 Jedem. 이분이 이제 교회 일꾼들이에요. Jedem, der in der Gemeinde mitwirkt und arbeitet. 예, 그런 사람들에게 복종하라. Und ordnet euch solchen unter, steht geschrieben. 협조해주고 Bitte kooperiert mit. 내 생각이랑 내 마음에 안 들 수도 있거든요. Es kann sein, dass er oder sie überhaupt nicht nach meinem Geschmack tanzt. 근데 사실 왜 순종해주냐? Aber warum sind wir ihnen trotzdem gehorsam? 그 질서를 교회 질서를 주님 세우셨다는 믿음 때문에 순종하는 Weil ich 거예요. daran glaube, dass diese Ordnung von Gott stammt. 예, Ja? 그래서 Deshalb 청년 때 in ihrer Jugendzeit, 요걸 꼭 배워야 됩니다. das müssen sie auf jeden Fall erlernen. 예, 그래서 질서에 순종하는 건 우리의 의무가 되는 거예요. Das heißt, Ordnung zu gehorchen ist unsere Pflicht. 그래서 인생에서 중요한 거는 뭐 여러 가지가 아니라 자기 위치 알고 그 In 위치에 Leben, 순종하는 거. es gibt vieles Wichtige, aber erstmal seine Position zu kennen. 이거를 잘 배운 분들이 이제 교회 나중에 일꾼들이 되잖아요. 교회가 튼튼해져요. Und wenn solche Leute, die das gut erlernt haben, später auch selber Vorstände werden, wird die Gemeinde sehr stark und stabil. 네. 그래서 이렇게 질서에 대해서 좀 간단하게 말씀을 좀 드렸고요. Und so habe ich auch kurz die Ordnung angesprochen. 제가 그 시간 관리 얘기하면서 좀 보여드리려다 깜빡이고 못 보여드린 영상이 있는데 Ich habe ein kurzes Video, was ich euch zeigen wollte, als ich das Zeitmanagement angesprochen habe. 되게 잘 만들었어요. Ist ein sehr schönes Video. 예, BBC 메이드 인 잉글랜드인데 BBC Made in England. 이제 그 여러분 그 덩 비틀 아시죠? 쇠똥구리. Kennen Sie Mistkäfer? 그게 찍었는데
이 쇠똥구리가 막 굉장한 결투를 하거든요. Und der Mistkäfer, der kämpft wirklich ums Leben. 그 마샬 아트라고 하죠. 마샬 아트가 그 뭐라 그러지? Kennen Sie Martial 쿵푸. Arts? 막 태권도 하면서 막 처치해가지고 결국 똥을 차지해요. Und dieser Mistkäfer haut so ein Kung-Fu-Kick raus und hat endlich seinen Code zu sich gewonnen. 그러니까 세상 사람들이 그렇게 막 다투고 노력하고 해가지고 결국 없어질 것, 그 무가치한 것, 그 얻는 것과 같아요. Aber das erinnert mich an eigentlich unsere Welt. Wir arbeiten, knöppeln und schuften um nichts, oder? Am Jo. Ende 요거 하나 보고 um nichts. Und das möchten wir uns 마치겠습니다. anschauen. Und dann 제목이 쿵푸 덩 비틀. das Video heißt Kung Fu Dong Beetle. True to their name, dung beetles depend entirely on dung for food and moisture and to cater for their offspring. It's highly nutritious stuff, the fresher the better. But the beetles need to work fast. They've only got 3 months to pack in the calories before the migrant herds move on again. Millions of dung beetles from over 100 different species provide a highly efficient waste disposal service. A single dung pat can vanish without trace in less than 10 minutes. 10분 만에 그냥 10 Without this Minuten. help Ne? from dung beetles, the daily dose of 5,000 tons would soon swamp the plains. 그러니까 이제 구원 안 받은 사람 살아가는 건 모습이에요. So leben die unerretteten Menschen. Some just eat as quickly as they can. Others bury their share beneath the pat. Being a special agent, Caper has a much more sophisticated approach. His head chisel carves out the dung. Leg rakers neatly shape it into a ball. 굉장히 부지런하죠. It's Sehr the fleißig. perfect takeaway. 테이크어웨이 서비스까지. Sogar ein Takeaway-Service. But a ready-made package like this attracts double agents. 근데 문제는 적이 나타나요. Leider kriegt er Rivalen. Agents come well trained in martial arts. The versatile front limbs become crucial weapons in unarmed combat. A firm grip under the assailant and a neat judo throw does the trick. You've got to be on the ball to get the advantage. 이게 좀 교훈이 주님이 이런 걸 왜 만들어 놓으셨을까? Aber das belehrt uns doch schon, weil warum hat der Herr wohl sowas auch mal geschaffen? 결국 그렇게 해가지고 얻는 건 똥이잖아요. Im Endeffekt, alles was du dir arbeitest, ist eigentlich ein Haufen Scheiße. 우리는 그런 거 말고 영원한 거, 네, Deshalb, 남는 거. lass uns doch für das Ewige, 그래서 오늘 이거 시간이 다 돼버려가지고 하여튼 wir haben leider keine Oh. Zeit mehr heute. 뭐 궁금한 거 있어요? Haben Sie 좀 Fragen? 하고 싶으신 얘기. Oder wollen Sie was loswerden? 뭐 다 잘하시는 분들이어가지고 Wir sind alle sehr gut dabei. Also 이제 한번 ich, 그냥 복습이 ja, 좀 war 됐다고 bestimmt eine 생각합니다. reine Wiederholung für Sie. Ne? 네, 그래서 이번 하여튼 그 청년 수련회 이후에 돌아가서도요. Wenn Sie auch nach der Jugendversammlung nach Hause fahren, 네, 하루하루 이렇게 아까 저기 그 장기적인 목표 생각하시고 또 leben Sie auch einen Tag wirklich sehr vorsichtig und wie gesagt, es gibt ja langfristige Ziele. 나에게 중요하지만 급하지 않은 거 그걸 잘 이제 해가지고 꾸준히 해 나가면 나중에 한참 가 있을 수 있어요. Wichtige Sachen, aber nicht dringende Sachen. Und wenn Sie das gut verwalten und managen, dann bin ich mir sicher, dass Sie später vom Herrn kostbar genutzt werden. 네, Lass 기도하겠습니다. uns gemeinsam beten. 자비로우신 우리 아버지 하나님 감사합니다. Gott, unser ehrenvoller Vater, wir danken dir. 우리 모두 우선순위를 바로 하고 주님을 먼저 생각할 수 있도록 도와주시옵소서. Bitte hilf uns, Herr, dass wir unsere Priorität gut kennen und auch nach deinem Willen leben. 주님께서 우리에게 주신 시간을 잘 관리해서 가치 있고 또 의미 있는 곳에 사용할 수 있도록 도와주시옵소서. Bitte hilf uns, Herr, dass wir auch unsere Zeit für auch die kostbaren, wichtigen Dinge auch ausgeben. 모든 형제 자매님들 다 주님 안에 귀하게 쓰임 받도록 도와주옵소서. Bitte hilf uns, Herr, dass alle von uns von dir kostbar genutzt werden können. 예수님 이름으로 기도합니다. Wir haben gebetet in dem Namen Jesus Christus. 아멘.